Motherfucker! Demonetized. Noch 5 Sekunden, noch 5 Sekunden Stream, das erste Motherfucker! Bam! Video gesperrt. So, geht jetzt da was? Geht da nix? Ich weiß net. Zusel mer e wenig, zusel mer e wenig ins Mikrofon, ey. Zusel mer jetzt mol e wenig ins Mikrofon, ey. Vielleicht ohne, dass mer da ersticken. Wart emol. Erst emol sauber d'Goschen ausschwemmen. Schöner Ton, schöner Ton, schöner Ton. Und gleich nochmol. Habetrt miteinander. Ich bin's, der Birger. Heit is Mittwoch, 8. Was heißt das? Bulldog Fun! Bulldog Fun! Und ja, mir spielen heit wieder Multiplayer. Ja, ihr kennt's wieder mitspielen. Ja, das Passwort gibt's genauso wie letztes Mal, kurz bevor wir anfangen, in 5 Minuten, 10 Minuten im Discord. Discord-Link unten in der Beschreibung. Wer nicht drin ist, ist nicht drin. Erst einmal die guten alten Tugenden. Habetrt an den Herrn Füssler, an den Basti, an die Steffi, an den Raffi, an den Moritz, an den Meister, an den Georg, an den Wurstinator, an den Herrn Krautgasser, an den Skalk, an den Weber, an den Herrn Nagel, an den Henker Chief, an den Tutu Tobi, an den Hüttinger, an den Herrn Koller, an den Elias, an den Mini-Official, an die Selina, an den Stefan, an den Doktor, an den Spion. Kann ich mal, hab ich überhaupt einen Ton? Herr Huder, haut dritt! Vergeht's, oh, Alter, vergeht's gut. Ich hab schon wieder vergessen, den Ton umstellen. Weil ich bin nicht der größte Depp, der umeinander rennt. Weißt, jetzt is was anderes. Lautsprecher, wir sind Lautsprecher. Deppert oder was? Ich bin deppert oder was? Ich bin eigentlich gar nicht. So, jetzt sag mir was. Wart, ich mach da. Oh, wart. Oh, der Moment, wenn du dich selber anschreist. So, wo geht's weiter? Wo geht's weiter? Ich seh nix. Habe d'Ehre an. Wieso? Was? Oh, der Moment, wenn. Was soll denn das? Warum ist denn alles kaputt? Warum kann nicht einmal nicht alles kaputt sein? Einmal! Hoppala, Koppala aus der Droschen. Wurscht. War schon so. Habe d'Ehre an den Louis, an den Tomatenenkel. Was ist das für ein Name? Warum? Irgendwann kommt der Moment in deinem Leben. Was ist es? Herr Dilos, vergeht's gut. Hab zwar keine Zeit zum Zuschauen heute, aber den Euro lass ich. Das ist doch, weißt, damit ich noch ein schlechtes Gewissen kriege. Herr Dilos, Dankeschön. Was soll ich sagen? Was? Ich krieg schon wieder einen Anfall. Weil, warum werden die so nicht angezeigt? Das ist wirklich das Letzte. Das tut mir wirklich sehr leid für diejenigen, die da halbe. Herr Huller, Herr Huller, vergeht's gut. Wer war das? Aber heut kann ich nachschauen, wer's war. Ich les vor. Wer war? Alex. Kerber, was Kerber ist um mich? Ja, Gamescom am, was? Ich war viel, viel. Den Rest vom Gehalt in Euro. Und das am 17. Leute, danke. Wer war jetzt das schon wieder? Der Desoldering Pump schon wieder. Du armer Irrer, Alter. Bitte. Ich bin noch keine 3 Minuten nicht da. Es waren 25 Euro vom Desoldering Pump. Er schreibt Folgendes: Herr, passt schon, vergeht's gut, das ist kein Kuppel, das ist einfach ein Bulldog. Das hört sich fast genauso. Er schreibt: Habetrt, Birgerin, das bin ich, beziehungsweise eigentlich sie da vorne, die vorne im Wohnzimmer sitzt und ich weiß nicht, was sie anschaut, aber einen Salat frisst. Ja, ich bin eh kurz vor der Scheidung, weil sie einen Salat isst. Die Steuerrückzahlung ist gekommen, jetzt hab ich wieder, jetzt sagt, ja, du geile Sau! Ja, du hast Sau mit 3x geschrieben. Jetzt weiß ich nicht, das 3x steht dann für Porno. Da würd ich sagen, ich übersetz das jetzt mal freiwillig so: Zieh dich aus, du geile Pornosau. Herr Desoldering, vergeht's gut. Das ist schön. Weißt, das Schlimme dran ist, nur der Staat gewinnt. Wenn du deine Steuerrückzahlung kriegst und die 25 Euro mir gibst, muss ich da grob die Hälfte auch wieder dem Staat geben. Also hat nur er gewonnen. Nur er. Wir haben nur verloren. Aber trotzdem, vergeht's gut. So, wo haben wir jetzt stehen geblieben? Habetrt. Leute, wir schauen mal aus. Alex, wieso ist am Ende des Gehalts noch so viel im Monat? Ja, genau. Das denk mir ich aber schon in der ersten Woche. Nein, ist ja gut jetzt. Ja, ja. Chill, chill deine Basics. Es war am Montag eh schon wieder so viel, dass echt, es klang bis zum Ende des Jahres. Hab ich's Bett geschissen. Ja, das ist einfach immer wieder gut. Weißt du, der bringt auch mich zum Lachen. Ich hab ins Bett geschissen, kann ich halt bei dir schlafen. Ne? Ich mag bitte, dass das irgendjemand, hat das eigentlich irgendjemand schon mal wirklich ausprobiert? Also ich kann's ja nicht mehr ausprobieren. Wenn ich's ausprobier, dann fotzt mich mei Aldi. Fotzt mich mei Aldi aus dem Leben. Ja, dann sag ich, hey Brudi, ich küss dein Auge, dann geht's wieder. Ja, so läuft das nicht. So, wie schauen wir aus? Haben wir schon wieder 100.000 Leut? Ich seh's wieder mal nicht, aber das ist ja wurscht. Es ist ja wurscht heut. Ja, lassen wir uns einmal nicht ablenken. Folgendes. Ja, hab ich schon gesagt, ihr kennt heut wieder mitspielen. Passwort Discord-Server. Link zum Discord unten. Ich post das jetzt dann. Das ist wieder ein bissel so kryptisch geschrieben, so wie das letzte Mal. Aber damit nicht jeder einfach bloß Steuerung C, Steuerung V eine. Passt schon. Wer als erstes kommt, spielt auch mit. Ich hol wieder zwei Leut zu mir auf den Hof, die anderen verteilen sich auf die anderen Höfe. Dann fahrt ihr erst einmal einen Schund heim, der bei mir noch im Hof umeinander steht. Und dann fangen wir an. Der Plan für heut ist, mal sauber einen Warz abhäckseln. Das ist einmal das Erste. Und dann werden wir uns einen Gickerlstall hinstellen. Einen Gickerl möchte ich. Ja, und dann gibt's hier Babygickerl. Ich will die Babygickerl haben. Die Babygickerl will ich haben. Und keiner kann was dagegen tun. Falls die Frage kommt, und die Frage ist schon gekommen. Ja, Jodl, hau drüber, Bulldog fahren. Bulldog fahren. Du musst, der Bulldog wird ab jetzt halt immer, egal wann du Bulldog benutzt, wird ab jetzt immer übersetzt in, oh, das heißt nicht mehr, oh, ich tät so gern Bulldog fahren oder, ha, ich hab letztes Mal einen Bulldog vorbeifahren sehen oder, oh, schau hin, ist das ein schöner Bulldog, sondern das heißt ab jetzt halt, oh ja, ich hab letztes Mal einen Bulldog vorbeifahren sehen. Und mei, ist das ein schöner Bulldog! Eigentlich ist das der politisch korrekte Terminus. Okay? So. Babykuh gibt's heut noch keine. Warum? Weil erst probieren wir das an 350 Versuchsgickerl und dann widmen wir uns der Babykuh. Ja, wenn wir verstanden haben, wie's geht. Ihr müsst übrigens ein bissel aufpassen, der Herr Nightbot versteht keinen Spaß nicht. Ja, es gibt, wer massenhaft Emojis spammt, beim zweiten Mal bist fort. Wer massenhaft Caps Lock schreibt, bist fort. Da steht eh, fühlt euch im Chat anständig auf, kein Spam, kein Caps, kein Emoji-Dreck und seid freundlich. Aber das sind wir sowieso. So, wie schauen wir aus? Wie schauen wir aus? Wir haben 7 Minuten 20. Jetzt haben wir noch 3 Minuten, bis wir uns hier alle einfinden. Ja, haben wir soweit? Haben wir soweit? Ja, na, vielleicht, was weiß ich. Wenn nicht, dann hilft's auch nicht. Ich bin auf alle Fälle schon auf dem Server drauf. Und jetzt werden wir dann langsam aber sicher mal das Passwort posten. So. Achtung! In einem von den drei Text-Channels, auf die jeder Zugriff hat. Jeder. Ja, da musst du kein Mitglied oder sonst was sein. Herr Wolpertinger! Ich hab das mit dem Bettgeschissen schon ausprobiert. Hat nicht so. Ja, dann war die Alte aber auch eine Kackfood! Achtung, Passwort incoming. Ich hoff, dass das schon geht. Geht das schon? Warte mal. So, ich poste das jetzt 500 Mal. Wer flippt denn da schon wieder aus? Herr Mietzmann! Ja, schöne Grüße aus Russland! Na, verstehen Sie? Bulldog fahren! Janka Badere Birka Sepp, schöne Grüße aus Russland und AFA Schäns Bulldog. Zuckerblöd! Warum aus Russland, Alter? Bist du bei den Russen? Was ist das bei den Russen? Saufen, sagst du, es ist, weil das Bier nicht gelangt. Haust du einen selber brennenden Wodka in die Fotzen. So, Herr Mietzmann, vergelt's Gott für deine 11. Ich weiß nicht, was es war. 11,76, glaub ich. Was war denn das für eine Donation? Face Roll Donation. So, ja, Handy, mach mal das Tastaturfeld auf. Und Donate. So. Übrigens, viel Spaß beim Passwort auseinanderpfrimmeln. Das wird gut. Das wird gut. Also bis jetzt noch keiner da. So lang unterhalten wir uns ein wenig. Wie geht's euch? Mir geht's gut. Nochmal unseren Plan zu schildern. Wir haben ja letztes Mal haben wir ein wenig eingekauft. Da haben wir uns mal drei Fendt hingestellt, mit verschiedener Bereifung und ein paar Gerätschaften gekauft. Dann war der Lippe war dabei und der TomTom war dabei. Die waren bei mir im Team, die haben da sauber eingequerlt ins Feldl, nicht wahr? Die haben da ein wenig umeinander gepflügt. Ja, hier abpflügen ins Viech. Und dann haben wir schon ausgesät, dann haben wir gedüngt, dann haben wir Rasen gemacht. Ja, der Erste hat schon geschafft, ich seh's schon. Ja, so schwer kann's nicht gewesen sein. Ja, kann nicht so schwer gewesen sein. Ja, alles klar. Und dann haben wir das Gras haben wir gemäht und Ballen haben wir gepresst. Wir haben ja, im Grunde haben wir eigentlich alles. Es dauert ziemlich lang, bis die Daten mit den Spielern synchronisieren. Ich weiß nicht, warum, ist ja wurscht. Warte mal. Der Lippe! Ja, der beste Mann am Platz. Der kommt gleich wieder zu mir ins Team einer. Hat er schon gewungen, hä? Hat er schon gewungen, hä? Lippe, gleich einer zu mir. Oder werd ein Passwort drauf sein, glaub ich. Ich weiß nicht, das tut er weg. Lippe, du bist auf alle Fälle der Erste gewesen. Ich hab's schon gesehen. Du bist gleich wieder aufgenommen. Du weißt wieder, wie der Has zickzack läuft. Ja, da muss ich nicht lang, da brauch ich bloß sagen, was ist das Schöne? Das Schönste ist, was les ich da grad? Mitwen! Arbeiten, was da denn sonst freiwillig in Russland, außer schöne Franziskaner so schauen. Gibt's. Ja, scharfe Dirndln haben's schon, das so ist's nicht. Aber wenn's dann anfangen zum Schmatzen, holla, zuckerbliert nach, was ist die Schnurr, die Nacht, du bliert. Da wo ich mir halt denk, ich glaub, auf Russisch hört sich „Ich liebe dich“. Hey, du bist echt ein zuckersüßes Dirndl. Ich tät dir gern einmal am Popo hinstreichen. Ja, so liebe Sachen, die hören sich auf Russisch so: „Пошёл ты нах, блядь, сука, на, бля, бля.“ So hören sich so, als möcht die abstechen. Ich weiß nicht, warum ist denn das so? Haben wir Russen da, können mir die das mal erklären? Können mir die das mal erklären? Also langsam fühlt sich das so, weil ich glaub, das Passwort ist außergefunden worden. Ja, Facko-Fotzen, ja, fast. Das Server ist eh schon fast voll. So, ich weiß nicht, warum das so ist. Ich weiß nicht, warum das so ist. Was, Sepp, vergeht's gut! Zuerst Birger, hast schon deinen Eimer vergessen? Silger, hast schau dein Eimer vereugiger Lugasch. Nein, leider nicht. Hab ich nie gekriegt, hab ich nie bekommen. Aber mir ist er sehr oft angeboten worden. Ja, aber Sepp, vergeht's gut. So, jetzt, wenn das Spiel nicht 100 Jahre lang die ganze Zeit laden tut, wenn da jetzt mal ein Spieler beitritt, was ziemlich nervig ist, kann da bitte der Herr Landwirtschaftssimulator-Ersteller einmal was dagegen tun, das wär toll. Habe die Ehre, Birger, bin auch wieder da. Herr Vaterkiller, vergeht's gut und welcome back bei deiner niederbayerischen Lieblingsunterhaltung. Mit der wir halt Bulldog fahren. So, drücken wir da auf Zocken. Schalten wir mal um. Vielleicht checkt das Spiel mal, damit das Spiel auf ist. Was ist das? Wir synchronisieren Daten mit anderen Spielern. Ich weiß nicht, je mehr Leute das da haben, desto länger dauert's. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Erst einmal an dieser Stelle Special Greets an alle, die zuschauen. Ich sehe wieder nicht, wie viele das sind, aber es ist eh scheißegal. Special Greets an alle Twitch-Menschen. Da haben wieder die zwei selben Matzen da. Schau's dir an, der Lippe und der TomTom. Ich kann's nicht ändern, Leute. Es tut mir leid, wer zuerst kommt, mahlt zuerst. Das hab ich mir nicht so ausgesucht. Das ist halt jetzt so. Nicht wahr? Kinder, ich sag's euch jetzt, wie es ist, ich werd hier Farmmanager einstellen. Und zwar der Flo, Farmmanager, ja. Der Dieselhirsch, der wird auch gleich Farmmanager. Es wird eigentlich so gut wie jeder Farmmanager, das hab ich letztes Mal ein bissel übersehen. Leider. Der Lucky ist ein Farmmanager einstellen, jawohl. Ich weiß nicht, was Österreich hochgestellt hat, die haben bloß 7500 Euro. Also irgendwo müssen bei euch 25 Bulldogs umeinander stehen, oder ich weiß auch nicht, wie ihr das regelt. Naja, wird schon passen. Wie soll ich sagen? Der Mann, ich mein, zwei Farmmanager passen schon. Ich mein, der Mister Terrorplays, der LOL-Mops. Warte, ich muss auf die Seiten fahren. Da. Wo ist er? Der LOL-Mops ist ein guter. Das ist ein guter. Mitzman! Sag mir, Bulldog! Ganz oft hintereinander und schlägt deinen Schädel. Ja. Das tun wir nicht. Mein Problem ist, ich muss jetzt noch eine Dreiviertelstunde umeinander schreien, deswegen tue ich das jetzt nicht. Herr Mitzman, vergeht's gut. Normalerweise gut, wer zahlt schon oft an, aber in dem Fall nicht. So. Rotzt mer's noch ein wenig auf, damit mer's sauber hinlassen können. Wer da schon wieder mit dem Geld schmeißt, wo nicht angezeigt worden ist, es tut mir ein wenig leid. Aber es haut halt nicht hin. So, der Tirol TV Play, so, Farmmanager einstellen. Der Mano ist Farmmanager. Der Terrorplays ist Farmmanager. So, LOL-Mops, du musst auch noch irgendeinem Dings da zugewiesen werden. Und jetzt schauen wir mal da. Was ist denn da eigentlich los? Warum hab ich keinen Ton? Warum hab ich keinen Ton? Warum hab ich keinen Ton? Capri-Sonne! Reicht für eine halbe. Servus aus Passau. Vergeht's gut für eine 3,50 oder kaufen wir sogar zwei. So, warum hab ich da auf Boxensound? Was ist denn das wieder für ein Bullshit? Lucky, was tust du schon wieder? Sollst dich doch mal anschauen und da mal dran, nehmt mir einen Schund und fahrt's davon. So, als Information. Lippe und TomTom. Ja, genau, habt ihr's eh schon gefunden. Ich hab da schon ein bissel umpackt. Ihr könnt einfach anfangen, jetzt einmal, ich muss jetzt erst einmal Ordnung hereinbringen. Da haben übrigens alle unsere Anhänger. Da, die hab ich da alle, wo ich gefunden hab, hab ich alle da hergestellt, bis auf der Rasenmäher, der steht da hinten im Eck. Hat das gelbe Riesen drum. An alle anderen, ihr kriegt folgende Aufgabe, und zwar holt's einmal mit eiern scheiß Bulldogs den Scheiß da ab, der wo da umeinander steht. Was weiß ich, was die da haben. Da der Tirol TV Play, da Rasenmäher hinten dran, vorne um der Manu. Nimm amal dei Klump da mit, des braucht ka Mensch. Lippe, na, des sin net unsere. Die zwa Anhänger sin unsere. So, mir haben ja schon sauber eikauft, da hinten is unser Feld. Schachti! Keine zweistelligen Beträge. Na. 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 Schachti, vergeht's gut. Küss dein Auge, Brudi. So, was is jetzt da los? Kinder, warum hab ich keinen Sound? Wie viel Leit sin da drin? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Neun. Wenn ich jetzt wahrscheinlich außigeh, dann is sofort jemand drin und ich komm nimmer rein. Ich kann meinen Ton net umstellen. Warum? Da krieg ich mir's Kotzen. Kinder, da krieg ich mir's Kotzen. Wer war da? Ich hab jetzt gar net aufgepasst. Verzeihung. Vergeht's gut. Ich krieg schon wieder das Kotzen. Wo sin denn da Einstellungen in dem Spiel? Ich weiß net. Ich weiß net, müssen wir so. Habt ihr einen Ton in dem Spiel? Ihr habt aa keinen Ton. Kruzifix, was is denn das für Schund? Ja, Herr Staltmeier, 1 Euro. Bauernbuam, heit wird Bulldog gefahren. Das stimmt. Mein Problem is jetzt so ein bissel, wenn ich jetzt außigeh, dann is der Server voll. Ich kann net ohne Ton spielen. Server Restart. Ja, wenn ich nei starten kann, dann machen wir's jetzt einfach so. So, dann müssen wir das Passwort schnell ändern, das hilft net. So, wer übrigens jetzt außergeht, is selber schuld. Was is denn los mit dir? Is ja gut, Leit. Chiller, vergeht's gut, Leit. Danke, danke. Dann jetzt sagst du mal ein Spiel, wo man Angst hat, das Licht nachts ausmachen. Kleiner Scherz, hier ist das monatliche Twitch. Herr Chiller, herzlichen Dank. Und an den Stefan! Vergeht's Gott, vielen Dank, geschafft, im Fall, bis gut, gut, gut. Squad! Bester Squad. Ich glaub, du bist der Stefan, den ich aa kenn wahrscheinlich. Wenn net, dann egal. Wenn ja, danke wieder mal. Falls net, dann erneut ein herzliches Willkommen, wie auch immer. Ab in den Chat. Habe tritt, Steff. So. Passwort is geändert. Jetzt hört's halt jetzt einmal mit den fetten Beträgen auf, Leit, oder? Wenn der DMC 4 und 5 eh schon durch hast, dann zockst du mal im Stream, wenn's gangert. Ne? Dann zockst du mal, ja, na. Also, wenn der DMC 4 und 5 eh schon durch hast, dann zockst einmal im Stream, wenn's gangert. Das tut mir immer sehr leid, wenn ich auch noch jemandem Geld umeinander schmeiß und 5 Sekunden vorher sag ich, wer zahlt schon oft an, aber Devil May Cry hätt ich gern, das Fünfer zum Beispiel, das Neie, hätt ich gern im Stream gespielt, aber, Leit, is ja gut jetzt. Your Skills, vergeht's gut, wie geht es Ihnen heute am Tag? Is mittelmäßig. Mittelmäßig. Weil ich morgen noch mal in die Arbeit muss. Vergeht's gut. Devil May Cry is einfach zu stupides Rumgekloppe. Ich glaub, dass das net recht, und da gibt's ja net recht viel Angriffsfläche zum Verarschen und lustige Kommentare machen, weil das Spiel einfach verdammt cool is. Und ich glaub, dass das net ganz das Richtige is. So, ich muss das Spiel neu starten. Ich muss das Spiel neu starten. Macke! Florian! Jetzt halt jetzt bitte schön auf, Alter. Keine zweistelligen Beträge. Hashtag Ehrenmann, Hashtag geldgeiler Wichser. Flo, danke. Macke, herzlichst willkommen im Vollbier-Squad. Danke für deine Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe tritt, Macke. So, ich tät jetzt gern zum Spiel anfangen. Is das ein Deal? Ich muss wieder joinen. Ich muss rein ins Viech, ja? Hier rein ins Viech. Ich joine in der Hoffnung, dass ich noch eikomm. Wenn net, haben wir ein Problem, weil der Max, einer von meinen Mods, dem der Server gehört, net da is. Dann haben wir ein Problem. Start. Gott sei Dank, Gott sei Dank. So, Freunde der Sonne. Freunde der Sonne. Der Lippe is schon hart am umeinander strugglen. Wie schauen wir da aus? Was is denn das da hinten wieder? Wer hat denn das da hinten wieder verbrochen? Was is denn das wieder für ein Scheiß da? Was soll denn das? Der pinke Pickack. Tu mir den Pickack jetzt auf d'Seiten da. Was soll denn das? Kann einmal irgendjemand, wem gehört denn der Scheiß da? Kann einmal bitte, hallo? Kann einmal bitte jemand? Ich weiß doch auch nicht, was is denn das? Weißt du, das is eins in der Früh, der Pickack. Wart, ich komm im Fendt und heb die runter. Wart, ich komm. Bleib drin, wer is denn drin? Der Manu, Manu, ich bin unterwegs. Ich bin hier, wart. Da hinten rennt der Lollmops um. Lollmops, Alter. Ich weiß auch nicht manchmal, was mit euch nicht stimmt. Oh, ja, nicht mit dir. Lollmops, geh auf d'Seit, weil ich zusammenfahr. Fix, Mari. Server laggt ein wenig, fürcht ich. Aber is ja wurscht. So, Manu, Obacht! Obacht geben, ich fahr da einfach voll rein. Bumm. So. Haben wir's schon. Und hau bloß ab mit deiner Scheißhaushupen. Und mach dein Licht an, weil dich keiner sieht. Achtung, Sicherheitslicht. So, das Stroh. Oh. Gleich mal sauber daneben gefahren. So, das Strohbündel, das fahren wir jetzt gleich einmal So, Strohbündel wegfahren. Eine mit der Gabel. Wieso kann ich das net? Wieso geht das net? Muss ich da von der Seite reinfahren? Muss ich da von der Seite reinfahren? Sagt es mal, wie es ist. Wieso geht denn das net? Ich glaub, ich weiß warum, weil's net unseres ist. Hey, anderes Team! Wie heißt denn da der Hof? Oberbayern, glaub ich. Oberbayern! Holt's mal eine gstungen Strohbündel. Herr Staltmeier, du warst doch letztes Mal schon. Herr Staltmeier, Herr Staltmeier, vielen Dank für die Mitgliedschaft im Vollbier-Squad, im Vollbier-Squad und im Wolpertinger aa. So, ich bin grad Vollgas in meine Anhänger eingefahren, weil ich grad gesungen hab. Ich habe gesungen. Gesungen. So, Lippe, ich weiß es aa net. Kann da mal von der Firma Oberbayern jemand kommen und die gschissene Strohbündel da wegfahren, weil das net unsere sind und ich kann sie net aufspießen. BMXer sind Wichser, vergelt's Gott für den Euro, das ist mir zu fett zum Lesen, ich sag's dir, wie es ist. Das ist mir zu fett zum Lesen, ich sag's dir, wie es ist, so schnell kann ich net lesen. So, was müssen wir überhaupt machen? Ansage. Es ist Nacht. Es ist 1 Uhr nachts. In der Nacht stellen wir mir die Servergeschwindigkeit auf. Wo haben wir denn? Servergeschwindigkeit? Wo ist denn Servergeschwindigkeit? Mach hier mal die Servergeschwindigkeit. Allgemeine Einstellungen. Ja, ist ja gut. Herr Muttenthaler! Herr Muttenthaler, Muttenthaler, ich muss mich zusammenreißen, dass ich nicht das falsche Wort reim. Herr, merci dir fürs Mitgliedsei im besten Squad der Welt. Hab ich, tritt an den Herrn Muttenthaler in den Chat. Herr Staltermeier, jawohl, ich kann's aber nicht lesen. Jawohl, Brudi, wo ist denn, wo ist denn, wo ist denn? Ich muss mich vielleicht zuerst einloggen. Ha. Jetzt pass auf. Was ist denn los mit dir? Ich möcht halt so gern Bullet fahren, aber der Killer ist jetzt auch dabei. Merci dir. Ab in den Chat, Habe Tritt. Herr Killer, ich muss das eigentlich noch sagen. Habe Tritt, Herr Killer, Habe Tritt an alle. Leute, jetzt hört's mal das Eskalieren auf. Wir fahren jetzt Bulldog! Bulldog! Brudi! So, was wollt mer da? Mir werden heit einmal ein bissel was bauen. Und zwar, anfangen tun wir mit so Hallen. Ja, da wo wir unsere Gerätschaften abstellen. Da stellen wir zuerst einmal unseren, nein, Bulldog stellen wir da nicht, weil sonst können wir dort Halle nicht hinbauen. Da möchte ich auch eine Halle hinbauen. Eine Halle! Kennst das? Halle möchte ich. Was tust denn jetzt, was tut denn der scheiß Pinky Pickup da? Kennt ihr mal einen Scheiß jetzt heimfahren? Ich glaub übrigens, der Manu, dieser Rasenmäher, glaub ich, gehört uns, den kannst nicht ankuppeln. Das sind Sachen, die kannst du wahrscheinlich wissen. Ich wirf einen Pickup um. Na, so, hier. Heimgefahren wird! Weg mit dem Schund! Manu, nimm mal den Klump da jetzt und fahr heim. Da muss ich etwa zu Fuß führer laufen, das hilft dir nicht. Weg mit dem Schund! Weg mit dem Schund! Oder häng ihn hinten an, was weiß denn ich, wie wir's machen. So. Ruhe ins Kaufmenü und in Ruhe Sachen kaufen. Das ist das Einzige, was ich kann. Sachen kaufen, anschaffen, die anderen regeln das. So, mir braucht mer Hallen. Haben wir hier verschiedenste Hallen. Haben wir den Easy Shed 1, den Easy Shed 2 und den Easy Shed 3. Ich sag's dir, wie es ist. Wir nehmen den Easy Shed 1, weil der am wenigsten kostet. Smurf! Wer zahlt, schafft an, Birger, beweg die Hüften und tanz einmal. Muss gelangen. So, Easy Shed 1. Kauft mer. Ist ja gut. Herr Mogli! Was ist denn los mit dir, Mogli? Ernsthafte Frage, was ist denn los mit dir? Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Brutalo Squad. Da geht's ganz anders. Ab in den Chat, Habe Tritt, Mogli. Lass dich nicht vom Schirkan fressen. Wo kann ich denn jetzt die Halle hinbauen? Ich mag die Halle irgendwo hinbauen. Ja, da mag ich's nicht hinbauen. Da kann ich's dann schon wieder hinbauen. Was, da wo ich's nicht hinbauen mag, da kann ich's dann hinbauen. Was soll der Schund? Das Objekt kollidiert. Ja, Leute, jetzt, was ist denn los? Mister Nigel, danke schön für die wunderschöne Mitgliedschaft im wunderschönen. Alter, jetzt chillt's echt einmal. Ernsthaft jetzt, jetzt wird's langsam schon wieder grenzwertig. Herr Killer, vergelt's Gott. Ich kann's leider nicht lesen. Ab in den Chat, Habe Tritt, Max. Leider kann man net auf hier in JMD, muaß da jo auf da Nerven, Jean. Jean! Und jo, JZ, loss ma amoi in Apache a bissel flian und Bookfotzen austeilen, oder? Das hat noch nie geschadet. Der Killer, das hat noch nicht. Danke! Bitte aufhören, das hat so viel Rhythmus wie ein Nilpferd. So, mir bauen jetzt eine Halle. Smurf, danke. Killer, danke. An alle anderen auch danke. Mir müssen da Meter machen. Verstehst mich? Ja? Ja? Meter machen. Bauen mir mal eine Halle da hier jetzt. Zack, Halle hinbaut. Dann bauen mir in die eine, da tun mir unsere Gerätschaften rein und in die andere, da stellen mir unsere Bulldog rein. Verstehst? Das han ich mir schon so ausdenkt. So, schöne Halle. Einer, wenn sich beschwert, gibt's eine auf die Nuss. Übrigens, an alle, die grad in-game sind, ihr könnt gern im Discord schreiben, hey, ich bin in-game, in-game, dann hab ich euch extra Discord-Sprachkanäle angelegt, damit ihr untereinander schmatzen könnt. Seid mir nicht bös, ich geh da nicht rein, weil sonst eskaliert's wahrscheinlich zu krass. So, da steht noch so viel Schund umeinander, der muss weg. Kinder, der muss weg. Da, schau, meine fleißigen Bienchen. Ich sag euch, ich sag euch, ich sag euch, ihr seid tipptopp. Der TomTom und der Lippe, beste Männer am Platz. Beste Männer am Platz, die fahren gleich das Glump rein, da brauch ich nicht mehr was sagen. So, jetzt brauchen wir noch eine zweite Halle. Jetzt, wenn das ganze Glump da weggefahren ist, dann baue ich die zweite Halle da her. Ist das was? Ist das was? Da kann man da noch sauber zwischendurch fahren. Und in die eine parken wir unsere Bulldogs und einen Mähdrescher und in die anderen parken wir unsere Gerätschaften. Dazu müssen aber sie zwei das erst einmal wegfahren. Währenddessen können wir noch einen Peperoni-Schlumpf lauschen, vergelt's Gott für den Zwickel, vom Niederbayern zum Niederbayern. Ja, wo einer sonst hin? Ich kenn nix anderes wie Niederbayern. Drauf geschissen, was die anderen sagen. So, wo haben wir überhaupt? Da haben wir. Jetzt muss ich da mal kurz was regeln. Momental, Papintal. Momental, Papintal. So, da. Bisschen runterscrollen, damit wir. Meine Leute, jetzt kennt's euch halt einmal. Was ist denn los? Irgendwann spielt dann wieder Bier. Oh. Ganz schwierig, ganz schwierig. Herr Dada, erst einmal vergelt's Gott, jetzt hört's jetzt bitte mal auf mit den fetten Beträgen. Schwierig, seitdem so viele Leute zuschauen, ist es bei ihr ein bisschen anders wie bei mir. Sie ist weniger so kamerageil, wie es ich bin. Darum schwer zu sagen. Vielleicht kann ich's im Urlaub einmal so abfüllen, damit sie's mir verspricht und weiß es eh, wie es ist. Ich arbeite dran, okay? Ist das ein Deal? Ja. Oh, da können wir unsere zweite Halle hinbauen. Jetzt mir, gell? Die drehen wir noch ein wenig schöner. So. Was? Das Objekt konnte nicht gekauft werden. Warum? Warum? Warum ist das? Warum ist das? Muss mir jetzt jemand sagen. Das Objekt konnte nicht gekauft werden, bitte versuche es erneut. Ja, da kann ich jetzt noch 40 Mal draufklicken, keine Ahnung. Ja, gut, ist da hinten nicht so ganz platzierbar gewesen. Ja gut, hilft nicht. Auf alle Fälle haben wir jetzt da einmal zwei saubere Hallen dort stehen. Weißt, was geil wär, wenn's Beleuchtung geben tät, so ein Flutlicht oder so. Ja, gibt's mit Sicherheit, wie soll ich sagen, als Mod oder so. Aber da ich keinen 100% Zugriff auf den Server habe, ganz schnell, weiß ich auch nicht, wie man das macht. Was ich jetzt auf alle Fälle einmal tue, ist unseren sauber so das Licht einschalten, damit was geht. Unseren Mähdrescher, den fahren wir, wo fahren wir den rein? Gut, der Mähdrescher als Fahrzeug oder als Gerät? Und ja, mir lassen das Mähwerk vorn dran. Da, ich fahr einmal zu den Gerätschaften. Da ist kein Platz mehr drin, dann fahren wir. Oh, TerraPlace! Du saufst doch! Ja, das kostet hier Maut, wenn du da durchfährst. Haben wir uns. Herr Staltmeier, geiler Pickup. Ist nicht meiner. Merci dir. So, den fahren wir jetzt da links rein. Da ist er sauber, da ist er verstaut. Da ist das gut. So, stopp. Einmal hupen. So, das heißt so viel wie, wir sind da, wo wir hinwollen. Wenn's übrigens wieder Vormittag wird und hell wird, dann stell ich die Geschwindigkeit wieder zurück auf fünfmal. Ja? Okay. So, Kinder, wie schauen denn unsere Felder aus? Und an Oberbayern, an den Hof Oberbayern. Ich bitte euch innigst. Kannst ihr bitte die Strohbündel da abholen? Ich krieg en Vogel mit dem Schund. Ich kann da nicht weg da. So. Wir wollen ja heit Gickerl. Ha? Gickerl. Jetzt checken wir nochmal die Felder. Wir haben ja gekauft, für alle, die neu dabei sind, wir haben ja gekauft Feld 20 und 19. Drei Bulldogs, das ganze Klump, wo da herin steht. Ja, hier Hallen, bla bla bla. Und das sind unsere zwei Felder. Wie schaut's da aus? Gedüngt 100% im Wachstum. Wie schaut's Wachstum auf Feld 20 aus? Oh ja, da ist das meiste schon in Stufe 2 und Feld 19 ist noch in Stufe 1. Schauen wir mal, wie Feld. Oh, da ist nicht gedüngt. TomTom, Lippe, dieses Feld ist nicht gedüngt. Aber ich seh schon, die haben noch bei den Aufräumarbeiten beschäftigt. Da bin ich doch letztes Mal aber da umgefahren über die Stelle, oder nicht? Ich weiß nicht. Also ich weiß nicht. Aber ich hab das Gefühl, der Lippe und der TomTom, die regeln das. Oder muss ich en Düngestrahler holen? Muss ich en holen? Na, ich kümmer mich um, ich mag en Gickerl. Ich mag en Gickerl, ihr kümmert eich ums Feld. So. Mir braucht mer Gickerl. Hä? Gickerl! Babygickerl mag ich haben. Gibt's Babygickerl? Ich weiß net. Ich weiß net. Mach's Licht in die Hallen noch. Es gibt a Licht in die Hallen? Wo? Aber wahrscheinlich bloß in der fetten, oder? In der gibt's wieder koi Licht, in der Billighalle. Im Billigschund, den ich wieder gekauft hab. Scheiß Billigschund, drauf geschissen. Vogel! Ah, wieder mal vergessen, dass ich koi Knarre in der Hand hab. Herr Stadlmayr. So, Simon, mein Bruder küsst dein Auge. Frage, kannst du mal Bulldog fahren? Was? Kannst du auch mal Bulldog fahren? Ob ich mal Bulldog fahren kann? Mal schauen, wie lang dass wir im Kreis fahren können. Bauerndisco anschalten können. Bis Zuschauer abhauen. Hans Mampf, kauf dir a Feuerzeug, dann hat sich das gleich mit dem Stroh. Was? Ach so. Hans! Get the Flammenwerfer, Hans! So, ich mag jetzt en Gickerlstall. Habt's mich? Farmhaus, Breine, Tierhaltung, da haben wir. Hühnerstall. Kleiner Hühnerstall, großer Hühnerstall. Da gingen 400 Gickerl rein, da 100. Der kostet doppelt so viel, also was werden wir kaufen? Großer Hühnerstall. Ja, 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 der ist aber gescheit groß, der Hühnerstall. Jetzt merken wir auf. Wo können wir den hinbauen? Das Objekt kollidiert mit einem anderen Objekt. Ja, mit was für einem? Ich seh kein Objekt! Wo war denn da ein Objekt? Verdammte Axt. Verdammte Axt! Wo ist da ein Objekt? Ich möcht den gern da herbauen. Ich will ihn hier hinbauen oder da hinbauen. Sollen wir da hinbauen? Wo kann man den? Mitten ins Feld, da kann ich ihn einbauen. Ich mag ihn aber nicht mitten ins Feld einbauen. Das ist Blödsinn. Das ist Blödsinn. Hab ich gehört. Kann man da hinten hinbauen? Nein. Da müssen wir uns wahrscheinlich mit einem kleinen, warte mal, können wir den drehen? Weißt, ich seh halt auch nicht, mit was für Objekte dass er kollidiert. Das ist auch noch verbesserungswürdig. Ich weiß auch nicht. Weißt, unser Hauptaufgabe im Leben ist, en Gickerl-Osch zum Züchten. Und das werden wir heut schaffen. Ich möcht en Babygickerl sehen. Gibt's Babygickerl? Gibt's Single? Weiß man das? Das gmade Gras am Boden ist das, was da kollidiert. Das ist ja voll beschissen. Also, ich bitte vielmals um Verzeihung, aber das ist ja voll beschissen. Was soll denn das? Fahren wir da umeinander. Ich kann ja den Gickerlstall nicht mitten da reinbauen, oder können wir den mitten da reinbauen? Ich weiß es auch nicht. Sollen wir den mitten da reinbauen? Ja, wir brauchen mal. Ich weiß nicht, wo man hinbauen soll. Kinder, helft's mal. Ah, da hat man bauen können. Hab's genau gesehen. Hab's genau gesehen. Dann drehen wir noch mal ein wenig. Dann drehen wir noch mal ein wenig, damit man da besser hinfahren kann. So. Hier. Schön parallel. Schön da rauf. Na, das ist schön. Schöner Gickerl. Jetzt kann man mit dem Bulldog nicht mehr umdrehen. Ja, das muss dann der Zukunfts-Bulldog-Fahrer regeln. So, jetzt ist die Frage, wie haut das hin? Was braucht ein Gickerl so zum Leben? Was braucht ein Gickerl so zum Leben? Schauen wir mal. Gibt's da Gickerl? Nein, da gibt's kein Gickerl. Folgedessen werden wir welche kaufen müssen, nehme ich an. Gickerl! Kann man da Gickerl kaufen? Wo kann ich da irgendwas? Ah ja. Taschenlampe ein, Ausschau. Wir brauchen eine Taschenlampe. Oh, es ist übrigens Tag. Es ist 7 Uhr morgens. Wir müssen die Servereinstellungen stellen wir zurück auf 5. So. Tiermenü. R. Oh. Da schau ich. Da schau ich. Was können wir da alles kaufen? Einen Hahn. Ein Huhn. Braun, schwarz, weiß. So, dann kauft man da mal 100 gegen eine. Wie ist das Verhältnis? Gut. 10 Gickel, 90 Händel. Fangen wir da mal klar an. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Dann nehmen wir eins, zwei, drei. Weiß ich jetzt auch nicht, dann drücken wir einfach ein paar mehr auf Schwarz umeinander und ein paar mehr auf Weiß. Und ein paar Braune. Ja. Oder machen wir einen auf Todesrassist und kaufen wir bloß Weiße. Oder machen wir einen auf ultratolerant und kaufen wir bloß Schwarze. Hashtag hat er nicht gesagt. Ab in den Chat. So, kaufen wir da ein paar, wie viel kosten die? So, 3000 geben wir aus. 3000 geben wir aus, so, haben wir. Leer, bestätigen. Oh, schau dir die Gickerl an! Schau dir die Gickerl an, han die schön. Schau dir die schönen Gickerl an. Herr Geibefee, ja, Birger. Ich seh, du baust fleißig an deiner Produkthalle für Gickerl an. Ja, der hat's erkannt, der gute Mann. Der gute Mann hat Ahnung. Der gute Mann hat Ahnung. Drück Escape, oben im Menü kannst dann auf Gickerl klicken und dann kannst schauen, ob's noch was brauchen. Ah. Aha, da schau hin. Huhn weiß 20, Huhn schwarz 11, Hahn 5, Huhn braun 10. Okay. Zustand, Sauberkeit 0 Prozent. Weizen und Gerste. Wo kriegen mer dann Woaza her? Den werren mer wahrscheinlich am Anfang kaufen müssen. Seh ich das richtig? Seh ich das richtig, dass mer den Woaza am Anfang kaufen müssen? Mir haben ja normalen, weil den Pferd. Oh, schaut's unser Veeh do. Lippe, ausgezeichnet gemacht. TomTom, ausgezeichnet gemacht. Sehr gute Arbeit. Schaut euch das Veeh do. Was haben wir da? Dampfexpress. Da kommt also der How to Flying Gickerl. Schauen wir mal, wie's da ausschaut. Oh, ist das schon das dritte Wachstum oder ist, hoppala, warte mal. Das hab ich jetzt nicht gesehen. Verzeihung, vergeht's gut, wer immer das war. War das, können wir den schon abernten? Ist das Stufe 4 oder Stufe 3? Ah, nein, das ist nur Wachstum. Das ist ja Grünwachstum. Wir müssen mal warten, bis es orange ist. Ja, okay. Meine Schuld, meine Schuld. Entschuldigung, hab nicht gescheit gelesen. Hab ich nicht gescheit gelesen. Müssen wir warten, bis es gelb wird. Das hilft uns nix. Oder besser noch gesagt, bis mindestens mittelgelb wird. So. Woaza. Müssen wir nochmal schauen. Müssen wir nochmal schauen. Müssen wir nochmal schauen. Müssen wir nochmal schauen. Ja. Weizen, Gerste. Brauchen die beides oder ist das egal? Also, kann ich da beides einschütten und Weizen, Gerste, Effektivität 100 Prozent. Muss ich das mischen oder ist das dasselbe? Ich kenn mich doch nicht aus, Alter. Ich kenn mich doch nicht aus. Sauberkeit 100 Prozent, das haben wir schon einmal. Produktivität 0. Ah, das ist aber nix, das ist aber nix, das ist aber nix. So, Weizen, Gerste, komm. Alter! Warte mal, wegen einfach tief, Lucke! Du saufst doch schon wieder! Der Bierautomat schon wieder da! Sag ich doch, bist doch her, sag ich's doch! Was tut denn der Lucke eigentlich? Wo fährst du hin? Wo fährst denn du hin? Ihr könnt euch übrigens gerne im Chat drüber unterhalten, die anderen Teams, damit ihr da das einigermaßen sauber macht. Wo, aber ich seh das von da, dass ihr das einigermaßen sauber. Ach, das sind die Österreicher. Die Österreicher, müssen wir mal schauen. Feld 17 ist Oberbayern, Feld 18, na, Schmarre, 19 und 20 ist Niederbayern und Feld 21 ist Österreich. Passt schon! Schaut schon nicht schlecht aus, die Gickerl, noch besser schauen sie aber auf dem Grill aus. Das ist richtig, das ist richtig. Aber so weit sind wir noch nicht. Da müssen wir erst ein wenig an Woaza einschütten. Ja? Ein wenig an Woaza einschütten. Also, wir brauchen die kein Wasser. Braucht der Gickerl von Welt, braucht der kein Wasser? Ja, was stimmt mit denen nicht? Weil die austrocknenden Hammen, die mag ich nicht. Ich mag ein Babygickerl mag ich. So, kann man da jetzt irgendwo irgendwas da? R-Tiermenü. Na, brauchen wir nicht. Ja, recht viel da kann man da eigentlich nicht. Wir brauchen Weizen und Gerste. Die kauft man mir aber nicht ein. Das mit dem Feld, das können wir noch abwarten auch. Weißt du was? Dann tun wir uns einen kleinen Gefallen und stellen wir's auf 15 mal. Na, 15 mal ist in Ordnung. Was liegt denn da umeinander? Liegt der Strohballen umeinander. Den müssen wir ins Eck verrammen. Wo seh ich denn überhaupt, was das ist? Ich glaub, das war das Gras, was wir da einfoliert haben. So, jetzt ist aber das Ding her. Hört jetzt einmal mit die, Herr Muttenthaler, mach weiter so mit deine Gickerl. Ich streng mich an. Herr Muttenthaler, herzlichstes Dankeschön. Mach weiter so mit deine Gickerl, Bierkrüge. Merci. So, Aufgabe. Und dann fahren wir's fort, den Schund. Was haben wir da? Silage. Was ist denn Silage? Kann mir das bitte jemand im Chat einmal erklären? Ah, Silage, aber was ist denn Silage genau? Ich weiß das nicht. Trickenes Gras, feichtes Gras, ich weiß es nicht. Also wir haben da definitiv ein Gras ein. Was? Der Lippe, Herr Birger, deine Gickerl brauchen ein Wasser. Flo, häng einen Striegel an. Der, hör halt auf. Dünger kaufen, Birger. Dünger kaufen? Okay, ich bin unterwegs. Moment. Und ich muss erst abladen. Geh runter von der Gabel, du Mistding. So. Das Erste, was ich jetzt einmal tue, ist, ich mach jetzt einen von euch einmal noch, weißt was? Lippe, die machen wir jetzt so zum Farmmanager. So, dann kannst du auch einkaufen. Ich vertraue. Mein höchstes Vertrauen in dich. Niederbayern darf nicht untergehen. Wir müssen den fettesten Hof haben in fünf Streams. Ah, Birger, immer wieder schön, wenn man seinesgleichen im Video sieht. Hashtag Anti-Preißen. Vergelt's Gott für dein Öcken. Immer wieder schön, wenn ich da sein darf. Lippe, was hab, Tirol TV Play, fahrt schon wieder ein Hänger voll Scheißdreck umeinander. Lippe, der Manu, überall fahren die Leute umeinander. Ich kenn mich keinen Stecker nicht aus. Du, wir erst mit Gabe in Tee. So. Was müssen wir tun? Dünger kaufen, Wasser kaufen. Wir müssen einen Wassertank brauchen. Ja, das hab ich schon einmal gelernt. Wassertank, wo ist der Wassertank? Ich weiß nicht. Wassertank, diverses. Wassertank. Hier, Wassertank. Wo stellen wir den hin? Den stellen wir zentral irgendwo hin da. Wo stellen wir den hin? Weiß ich jetzt auch nicht. Was ist das Objekt kollidiert mit einem anderen Objekt? Tut mir leid, ich seh da kein anderes Objekt. Herr Geibiffi, Phase 1 hat er nicht getan. Phase 2 hat er nicht gelesen. Phase 3 hat er nicht gesehen. Bumm. Ich streng mich doch an, ich geb mir doch Mühe. Herr Geibiffi, ich geb mir Mühe. Da is doch a guter Platz für en Wassertank. Da stellen mer en her. Freilich stellen mer en da her. Herr Johannes, vergelt's Gott für dein Drilling. Vergelt's Gott, vergelt's Gott, vergelt's Gott. So, wenn mich dann net alles täuscht, braucht mer, jetzt pass Obacht, da fahr ich jetzt gleich mal mit dem Bulldog hinten, damit ich ihn holen kann, en Wassertank. Ja? Zum Wasser anzapfen. Versteh ich das richtig? Ich kenn mich net aus, aber ich probier's jetzt einfach mal aus. Das Problem wird jetzt natürlich, wenn der Lippi denselben Gedanken hat, dann kauft mer zwei. Ah, wenn ich das richtig seh, dann mein ich, steht schon einer hinten. Lippi, den hol ich ab. Lippi, den hol ich ab. Du, das regel ich. Den hol ich ab. Den hol ich ab. Ich kümmer mich um Kickerl, ihr kümmert euch um die Felder. Ist es ein Deal? Falls net, dann tun mer's alle miteinander, das ist doch wurscht. So, fahr mir doch net so behindert. Weil ich ausheb, du Zigeuner. Da gehst her. Eine mit der Gabel, ja, geht wieder net. Wer hätte das gedacht? So. Herr Landwirtschaftssimulator-Entwickler, ich hätt gern, dass man den Verkehr behindern kann. Aktiv behindern kann. Auf mit der Gabel. Kehren mer ein wenig ein. Lass mich raten, der Wassertank is unserer. Lass mich raten, da brauch ich gar net nachschauen. So, das da mit dem Schund her da. Ist das unserer? Der Hirsch springt umeinander. Ja, is unserer. Hol ab, fahr ich davon. Muss ich da irgendwas einfüllen? Muss ich da was einfüllen? Kenn mich net aus. Kenn mich net aus. TomTom sagt danke, Wassertank hab ich jetzt schon. Hab ich schon, TomTom. Okay, okay. Es ist alles ein bissel schwierig zu koordinieren, aber mir kriegen das schon hin. Ich fahr jetzt mal mit dem Schund davon und tu mir da ein Wasser ein. Da tun mer jetzt einmal ein Wasser ein, ein sauberes. Ja, damit unsere Gockelseppen, der Gockelsepp und Tändelzinz net verdürsten müssen. Ja, haben wir net bei den Hottentotten. Die Hottentotten! Oh, der Tirol TV Play kommt mir entgegen. Ja, ja. Oh, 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 das war nix. Herr Tirol Play, ohne Blinker geht hier nichts. Da weiß ich eh net, wo du hin möchtest. Herr Tirol Play, es tut mir leid, aber eigentlich tut's mir net leid. Ich hup lieber mal. So, blinken links, blinken rechts. Machen wir einfach die Warnblinkanlage an, das passt schon. Die brauchen kein Wasser, schreibt der Herr Gruber. Ist mir wurscht. Die kriegen trotzdem eins. Bei uns werden, oh, da kann man eigentlich Terraforming betreiben? Wie muss ich denn da hinfahren? Muss ich da am Wasserhahn hinfahren? Muss ich da an den Wasserhahn da hinfahren? Das haben wir wieder saugut gemacht, Birger. Da kann man wunderbar hinfahren, kann man da. Ah, jetzt pass auf, jetzt ziehen wir da so vorbei. Da, glaub ich, müssen wir ein bissel Terraforming betreiben. R, Befüllung starten. Herr Nigel, vergelt's Gott. Aha. Aha. Merci für den Fünfer, Herr Nigel, merci für diese Information. War eine teure Information, aber Dankeschön. Das andere hab ich jetzt leider nicht gelesen, das tut mir leid. Aber Gras, das gärt. Und damit's gären kann, tut man das in Folie ein. Hab ich das richtig verstanden? Okay. Wir haben ja jetzt Wasser. Für was sind denn diese zwei? Jetzt passen wir auf. Herr Richard Kosmos! Was jetzt? Ein Richard oder ein Kosmos? Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft. Aber weißt, das ist irgendwie die verkehrte Welt. Ein Richard, weder ein Richard noch ein Kosmos kann wirklich Mitglied im Vollbier-Squad sein. Weil Kosmos ist alles, bloß kein Vollbier. Aber dennoch danke für deine Mitgliedschaft. Ab in den Chat. Halt, Kosmos, Sepp! Die Frage ist, mir wird das ein bissel zu wenig beschrieben, für was diese zwei Abladezonen da sind. Herr Birko, aber schön führt ihr einen Linksverein. Was ist das? Aber schön führt ihr einen Linksverkehr ein. Hashtag, jetzt hab ich's verstanden. Herr Birko, habe Dritterli, vergelt's Gotterli und Grüßerli ins Schwitzerli. Da kemmen alle hin. Was, da kemmen alle hin? Hab ich dritt, kauf dir einen großen Fendt. Ich hab schon drei Fendt. Was ist denn das für ein Lied, wenn wer ins Vollbier-Squad kommt? Das ist irgendwas vom Kollegah. Ich glaub, das heißt, was ist denn los mit dir? Was tust denn du mit der Schaufel? Lass die Schaufel! Die gute Schaufel! TomTom, die gute Schaufel, Alter! Was ist denn jetzt? Was tut er denn jetzt? Der TomTom regelt das einfach. Ich brauch gar nichts mehr. Schau hin. Arbeitszweck, was tut er denn? Hä? Ich werd das jetzt beobachten, was er tut. Hä? So mir ganz, ganz diskret zuschauen und lernen. Was tust du jetzt mit der Schaufel? Warum? Warum? TomTom, Scheune. Hä? Ich weiß nicht, was er tut. Ich geh schon weg, ich geh schon weg, ich bin schon fort. TomTom, Verzeihung. Was, ich versteh überhaupt nichts. Ich versteh überhaupt nichts. Ich versteh überhaupt nichts. Franziska! Ich hab da einen Wassertank. Hey, ich hab schon gesehen, die brauchen ja gar kein Wasser. Seh ich das richtig? Die brauchen ja gar kein Wasser. Die brauchen ja bloß Weizen, Gerscht, ein wenig an Warz, ein wenig an Gerscht. Und dann haben die zufrieden, die Kickerl. Jetzt brauchen wir einen Warz. Flo! Was ist mit dir? John Deere Kappe! Du hast genau 3 Sekunden, dann drück auf Escape und drück auf Kick. Eins, zwei, drei. Dum, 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 dum. Ich krieg die natürlich net. Schlechte! So. Tja, wo kriegen ma jetzt an Warz her? Ich weiß es aa net. Schauen ma uns einmal am Warz beim Wachsen zu. Tun ma das. Das is doch e gute Idee. Best Game ever. Schauen ma mal. Wir können mal schauen, was die anderen so treiben. Silage ist ein, was? Durch Milchsäuregärung konserviertes Futtermittel für Nutztiere, hauptsächlich für Wiederkäuer, Rindviecher. Silage besteht meist aus Gras oder, Scheiße, das hab ich nimmer gelesen. Ja. Dann werden ma wohl warten müssen, bis die Scheiße da wächst. Gedüngt is da aber net gscheit. Weißt du, was ma dann tun? Dann fahren ma jetzt einmal den Wassertank ins Eck hinten und dann fahren ma düngen. Abgedüngt wird, Kinder. Gib Gas! Findsepp! Auf mit der Schaufel! So. Fahren ma hier mal da, dann fahren ma, oh, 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 ja, dann fahren ma da, dann fahren ma so. So, da ich net Anhänger fahren kann, pack ich das Ding einfach, wo pack ich denn das Ding? Das machen ma ganz schlau. Jetzt pass auf, jetzt kommt Birger Tactics. How to, oh, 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 how to pack Anhänger. Da ma net rückwärts einfahren können, fahren ma einfach so durch, hey. Fahren ma so um Kurven. Ja, um, nein, oh, da net. Bissel so. Bissel so, dann geht das. Bis ma ganz grad stehen. Dann fahren ma einfach rückwärts. Oh, und dann verkackt ma völlig. So, und dann packen ma das rein. Was? Und dann werft ma erst einmal die Schaufel am Boden hin. Nein, net hinten kuppeln. Das heißt, die Schaufel brauch ich. Machen ma die Schaufel dafür. Dann machen ma ein bissel zurück aus. Machen ma so. Kann ma das so kuppeln? Nein, kann ma net. Mei, das Spiel. Ich dreh am Rall. Dreh am Rall, Kinder. Dreh am Rall. Muss jetzt da rundum fahren. Seh ich das richtig? Bremsen ein wenig. Fahren ma an. Ich weiß, ich geb's zu, ich hab den Bierautomat ausgeleert. Ich bin schuld, dass der Bierautomat leer ist. Tut mir leid. So, ohne mit der Schaufel. Oh! Alter, hast du den Spin gesehen, Alter? Da geht's ganz anders. Da geht's ganz anders. Jetzt brauchen ma Düngemaschine. Wo ist Düngemaschine? Wo ist die Düngemaschine? Wir haben doch eine Düngemaschine gehabt. Wo ist denn die? Hey! Schau hin, wie sauber das er die Silagen auf den Hänger aufetut. TomTom vom Feinsten. Vom Feinsten. Leute, ihr schreibt so wie Passwort, Passwort, Passwort in Chat rein. Ich seh euch schon. Wie letztes Mal ja. Discord, scrollen, suchen, entschlüsseln, auf Join hämmern. Wenn jemand geht, wer einer kommt, kommt einer, wer net, der net. Oh, jetzt fangen sie das Duschen an. Aber jetzt fangen sie das Duschen, fangen sie an. Wo ist denn unser Düngermaschine? Ich seh unser Düngermaschine net, Kinder. Wo ist denn die hingekommen? TomTom. Beim Lippe. Lippe. Wo ist der Lippe? Dünne Lippe. Lippe? Lippe, wo bist du? Lippe, ich seh keinen Lippe. Da ist der Flo, da ist der Mann, da ist der Hirsch. Wo han se denn alle? Ich seh keinen Lippe. Lippe! Wo bist denn hin? Was schreibt er? Mir kaufen gar keinen neuen. Dünger ist beim Lippe. Mir könnten vielleicht an Johnny hergehen und einen günstigeren kaufen. Ja, Lucky hat schon einen Plan. Wer ist da? Passt schon. Oder Mais. Durch die Fermentierung sind Wiederkäuer in der Lagerstruktur. Das ist zu wissenschaftlich, ja, passt schon. Das hab ich jetzt schon wieder vergessen. Aber vielleicht hat sich's irgendjemand im Stream gemerkt, dann hat es sich schon rentiert. Herzlichen Dank für eure Aufmerksamkeit. Oh, das Passwort hab ich geändert, das stimmt. Moment. Dann, ich mein, jetzt ist es ja wurscht, jetzt können wir's ja einblenden, jetzt braucht es nicht mehr entschlüsseln. Machen wir Server-Passwort. Server-Passwort ist Fackifotzen. Enter, speichern. Weiter geht's. Und ja, ich hab einfach zweier hinten. Wird schon passen. Lippe! Wo ist der Lippe? Lippe! Wo ist die Düngemaschine? Wo ist die Düngemaschine? Lippe, du hast davon gezogen, ich brauch die wieder. Wo ist der Lippe? Wo ist der Lippe? Auf Karten schauen. Der Flo, der Lolmops, wer ist da? Wo ist der Lippe? Was tut denn der Lippe? Der sauft doch schon wieder. Irgendwo im Eck gurkt er umeinander und sauft. Sag, was ist? Wo ist er denn? Ich seh ihn nicht. Ich seh ihn nicht. Lippe! Wo ist der Lippe? Ist der Lippe überhaupt noch da? Der Lippe ist nimmer da! Wieso ist der Lippe nimmer da? TomTom ist einmal allein! Fix Mari. Fix Mari. Hab ich nicht kommen sehen. Lippe! Der Lippe ist von uns gegangen. Ich glaub, der TomTom holt's grad. Seh ich das richtig? Hab ich nicht gecheckt, dass der Lippe nimmer da ist. Naja. Ich weiß es nicht. Synchronisiere Daten mit anderen Spielern. Wir warten, bis der Lippe wieder kommt. Weil raucht ma a weng. Ja, aber dabei, sterben eigentlich Gickerl? Kennen die Gickerl sterben? Man, wär nur logisch. Nein, Lippe, warum nur, warum? Hoffentlich is der, der grad joint, der Lippe. Das wär schee, das wär schee. Da trinken wir erstmal. Der Lippe out of game. Out of game, Lippe, es tut mir so leid, ich weiß nicht, was passiert ist. Don't know what happened. I don't know what. Birgit sagt, der Lippe hat ein, oh, ein Disco. Oh, der Schlaubi, den kennen wir doch auch. Über dieselben Gesichter, über dieselben Gesichter. Das tut mir jetzt schon fast ein wenig leid für den Lippe. Das tut mir fast ein wenig leid. Ich weiß jetzt auch nicht, was wir da tun. Es tut mir fast ein wenig leid. Ja, ja, Schlaubi, ich hab dich schon gesehen, habe die Ehre, schau, dass du schleichst. Und komm ja nicht wieder mit deiner komischen Hippie-Tröte. Was weiß ich, was das war, das pinke Ding. TomTom. Wo ist, ah ja, da ist Düngemaschine. Düngemaschine haben wir am Start. Wir düngen jetzt das Feld. Lippe, eine Gedenkminute für den Lippe, ab in den Chat. Hashtag Lippe, press F for respect. So, machen wir es so. Ohne Hashtag. Da ist noch 4000 Dünger drin, braucht man keinen. Wie straht denn der? Der straht auch wieder so breit hinten aus, oder? Da fahren wir erst einmal ins Eck hinten. Da fahren wir erst einmal ins Eck hinten, wer ist da? Dampfi! Rest in peace, Lippe! Press F for respect! Jawohl. Press F for respect. Lippe, ich werde dich niemals vergessen. Aber vielleicht kannst du ein paar Mal den Join-Button smashen, vielleicht hat jemand anders einen Disco. So, haben wir die richtigen Reifen dran? Jawohl, haben wir. Pflegebereifung. Jetzt schalten wir mal ganz kurz ein und schauen mal, wie breit das der Hammi ist. Oh ja, mittelmäßig. Da werden wir noch mal ein bisschen feinjustieren müssen. Aber jetzt sagt der Birger fährt schon wieder einen Scheißdreck zusammen. Eine hinten in den Wald. Ja, passt. So. Einschalten und um übers Feld. Los geht's. Birko, thanks für Tipps, seit mir Dampf gekauft hab, null Ziggis. Echt? Ganz ehrlich, das freut mich wie die Sau. Das freut mich wie die Sau. Halt durch, es geht. Bei mir hat's, glaub ich, eine Woche gedauert, dann hab ich nimmer an Zigaretten gedacht. Geilster Scheiß ever. An alle anderen, die noch nicht rauchen, Dampfen und Rauchen ist schlecht und beschissen. Herr Geibefi, beim Lippe ist draus gewesen was, ein Gamsbauer, aber sein WLAN-Kabel über sein Siemens Luft, das mit dem Siemens Lufthaken befestigt worden ist. So, da düngen wir um übers Feld. Eine ins Viech. Oha. Ist jetzt da düngt worden oder nicht? Nein, nicht den Gickerl düngen! Na, dann fahren wir da mit. Das ist ein bisschen schwierig jetzt da. Das hab ich nicht gescheit mitgedacht, dass man da nicht sauber eindüngen kann ins Viech. Fahren wir von der anderen Seite noch. Wer immer gerade mit dem Geld geschmissen hat, vergeht's gut. So, dann Dünger anschalten, einlenken und umme. Und umme. So. Jawohl. Ah, da müssen wir noch ein bisschen fein justieren. Ich weiß schon, jeder normale Mensch, der das Spiel spielt, der klangt sich jetzt wieder ans Hirn an. Ich weiß schon, ich seh euch schon. Ich seh euch schon. Haut das überhaupt hin? Ich weiß nicht. Gut, dass ich eine Halbe neben mir stehen hab, anders tät ich das Chaos nicht aushalten, das Wahnsinnige. Was für Chaos, Alter! Was für Chaos! Schau dir die zwei Felder an, die sind tipptopp! Tipptopp! Sind die, tipptopp! Hab noch keinen so gut Bulldog fahren sehen wie mich. So, ausgeschalten, Schund. Einkehren. Nochmal einkehren. Dann fahren wir einfach mal so Augenmaß. Ja, das haben wir ein bisschen zu weit hinten, mein ich. Da werden wir ein bisschen schräg wieder zurückfahren müssen, das wird uns nichts helfen. Schade, dass man das irgendwie nicht sieht. Da war doch letztes Mal war doch das Feld weiß. Nein, das ist doch ein Kalk, wo wir mir da ausspritzen. Ist das jetzt ein flüssiger oder ein fester? Das ist ein fester. Das seh ich von hinten. Hey, können wir mal ein bisschen, so, hey, da, das ist hier Pro Gaming. Pro Gaming like a boss, Alter. Like a boss. Like a boss. Herr Pausch! Wenn du einen Helfer einstellst, verlierst du keinen Dünger. Was? Das ist ein Bug, oder was? Aber der Helfer kostet auch Geld. So, das ist ja unrealistisch, wenn der Dünger, der geht ja echt aus. So, dann können wir so ein. Jetzt können wir ja mal auf die Übersicht schauen. Oh, schau hier, auf Feld 20 ist fast reif zum Ernten. Kinder, das mag übrigens ich machen. Und währenddessen machen wir's wie die Pros. Herr Geibefi, sag mal, ist das dein Kampfschrei, wenn du und Birgerin eine, ja, der eine ins Viech oder Anlauf statt Gleitgel, je nachdem. Das kommt ganz auf die Tagesform an. So. Abgeerntet Kraut, man kann doch da mit Sicherheit Bodenbeschaffenheit. Da schau hin, wie das gedüngt ist. Wie eine frisch polierte Eins, Alter. Thomas! Kauf dir mal einen gescheiten Bulldog. Ah, da, da, da. Die Diskussion fangen wir gar nicht an. Kinder, die Diskussion fangen mer gar net an. Ich glaub, ich muss da ein bissel langsamer drüber fahren. Kann das sein? Ich mein, das wird net so hundertprozentig, wie ich mir das vorstell. Oh, ich hab ein Unkraut gesehen. Da waren drei Pflanzel Unkraut drin, ich hab's genau gesehen. Hab's genau gesehen. Ja, mein professionelles Bauernauge sieht das. Auf einen Kilometer seh ich das. Auf einen Kilometer, Kinder. Sind die Gickerl flach wie Teller, war der Birger wieder schneller. Das ist richtig. Sollen wir mal mit unserem Bulldog da in Gickerlstall reinschauen? Sollen wir da mal reinluren? Ja? Ah, schaut euch das andere Feld da hinten an. Picobello. Tipptopp, Alter. Tipptopp. Tipptopp, Bitch. So. Wie schauen wir aus? Na, eine Spur brauchen wir noch eine. Da brauchen wir noch eine. Da, mein ich, brauchen wir noch eine. Gib ihm noch eine. Gibst ihm noch eine. Freilich geben wir ihm noch eine. Eingeschaltet das Viech. Durch damit. Wunderschön. Picobello. Picobello. Pico fucking bello. Problem, wenn's regnet, kannst net ernten. Was? Wieso? Oh, ich glaub, ich fahr ein wenig schief. Hab net aufgepasst. Warum? Warum kann man da net ernten? Bleibt dann der Worz am Boden bicken, oder? Birger, kommt's jetzt bei dir fest oder flüssig in der? Ist auch tagesformabhängig. Flo! Fahr du ja net in mein Gickerlstall rein, weil ich dich ausheb und einschmeiß. Ich sag das, wie's ist. Flo! Gibt's eine deutlichere Sprache als ich hub die an? Fahr gefälligst rückwärts aus, das sind meine Gickerl. Ein Gickerl, wenn's zu Schaden kommt, dann komm ich und scheiß euch aufs Feld. Einschalten. Einedüngen ins Vieh. Flo! Ja, jetzt ist schon fast kalt auch. So, jetzt müssen wir mal schauen, wo wir da umeinander gedüngt haben. Was ist denn das pinke Zeug da? Auch Unkraut. Das sind ein paar so Unkrautfleckerl. Ja, die sind nicht schlimm. Die sind nicht schlimm. Du, die sind nicht schlimm, da feit sich nix. Da feit sich nix. Na, na, da feit sich nix. So, was haben wir jetzt da noch? Ja, die ganz rechte Spur, die müssen wir, mein ich, auch noch mal. Die, mein ich, müssen wir auch noch mal, da fahren wir aber andersrum. Du, da fahren wir andersrum. Ja, ich weiß schon, er fährt wieder durchs Feld durch. Um Gottes Willen, er fährt wieder durchs Feld durch. Ah, das tut man gar nicht. Oh, ich hör's donnern. Hört's das donnern? Jetzt, ja, ich hab's donnern gehört. Ah, ich glaub, da müssen wir ein bissel Terraforming betreiben, weil da fährt man umeinander wie ein Besoffener. Aber jetzt wart, da kommt der Neue. Hoffentlich ist der Lippe. Lippe! Lippe, wo bist denn? Lippe! Lippe! Ist der Lippe? Ich mag einen Lippe sehen. Lippe! Das ist ein bissel nervig. Das ist wahrscheinlich ein bissel dem geschuldet, dass das halt einfach nicht so hundertprozentig programmiert ist, das mit synchronisiere Daten und so, wie nicht bei Joint. Das ist ein bissel blöd. Aber mei. Ich stelle hiermit offiziell den Antrag, dass das Terminus ein ins Viech. Oder währenddessen können wir, das muss ich zu Ende lesen. Wieso wird das wieder nicht angezeigt? Was ist denn das wieder? Wo haben, da. Ein ins Viech in einem Gustl-Video Anwendung finden. Ich werde mich bemühen, mich daran zu erinnern. Wenn's jemals nochmal zu einer sexuellen Handlung kommen soll, dann werd ich dran denken. Oh, da war Vogel! Vogel, Vogel, Vogel! Überall war Vogel. Oh shit, ihr habt Hendl düngt. Entschuldigung, Gickerlmann. Entschuldigung, Gickerlmann. Ja, ein bissel ein Kalk im Gickerl hat noch nie geschadet. Der hat noch nie geschadet. Der schadet im Wasser auch keinem. Braucht ihr mir nicht erzählen. Wir fahren da wieder noch. Schlaubi, schau, dass du schleichst. Tu was auf deinem Feld. Abflug, sonst düng ich dich. Sonst düng ich dich ins Gesicht. Wer ist denn eigentlich gekommen? Ist der Lippe gekommen? Müssen wir mal schauen. Lippe! Nein, ist der, ah. Schauen wir mal, wer ist da? Ist der Flo, der Dieselhirsch? Weißt, die richtigen MVPs sind die Österreicher. Ja? Die haben hier mit 7000, haben sie angefangen in dem Game und sind immer noch am Start. Ja? Hier Special, Special Props an Österreich. Währenddessen bleib ich natürlich mit dem Düngermo stehen und dünge einfach ins Leere. Weil's wurscht ist, weil's wurscht ist. Hammer se. Hammer se. So, da. Dann schalten wir wieder aus. Und dann schauen wir uns einmal das Feldl an. Wie schauen wir aus? Oh, das ist schon Düngestufe 2. Wie geht das gleich wieder mit Düngestufe 2? Da müssen wir doch irgendwas, da muss ich jetzt mit was anderem düngen. Aber mit was dünge ich da? Helfer einstellen, entladen. Wie tut man das entladen? Wie haut das hin? Oh, TomTom, saubere Arbeit. Saubere Arbeit, da gibt's von mir Standing Ovations. Fucking good job. So mag ich das sehen. So mag ich das, ich lass schon am Hänger umsehen. So mag ich das sehen. Diese Laschen, die heben uns aber auf, weil mir uns a Babykuh aa noch suchen. Lagert mer's irgendwo ei oder stellt's den Hänger irgendwo ab, dät ich sagen, und tipptopp. Herr Birkenauer Oberlandler, ich kann wieder nix lesen, es tut mir leid, aber vergelt's Gott. Na, so. Wie schauen mer aus? Leit, ich kann nix lesen. Was is da los? Was? Magst du mich zum Farmmanager machen? En Schlaubi? Schlaubi? Ich bin mir net so hundertprozentig sicher. Mögen das die anderen aa? Ihr habt's Fake nur Farmmanager. Sprecht's euch bitte untereinander ab. Holen mer uns das Land 25, dann haben mer Wiesen, Bäume und ein Feld. Ah, mir können spionieren. TomTom, wenn eine Wachstumsstufe gewachsen ist, kannst eine weitere Stufe düngen. Ach so. Das heißt quasi, mir müssen jetzt warten bis nächste Stufen. Moment. Wachstum. Das is ja schon dunkelgrün. Das probier ich jetzt einfach. Weißt was, das probier ich jetzt einfach aus. Da fahr ich jetzt einfach nochmal drüber. Und vielleicht is dann Stufe 2. Wer weiß. Killer! Vergelt's Gott! Wenn er schon kein DMC spielt, dann probier mal Watch Dogs. Das kann vielleicht passieren. Es kommt Watch Dogs 3. Das könnte passieren, dass mer das einmal tun. Damit's da Ruh gibst. Wenn du da schon wieder mit dem Geld schmeißt, vergelt's Gott, aber es funktioniert leider nicht. So, jetzt müssen wir kurz einmal rückwärts einkehren. Da mal einschalten, Lex TV, geh mal weg, weil ich dir sonst ins Gesicht eidüng. Und glaub mir, das magst nicht. So, jetzt fahren wir da einmal die Spur aus. Fahren wir da einmal da her, so. Geschmeidige Sach. Geschmeidig über das Feld gleiten. Ja? Wie ein Schmetterling. Ja? Bewegen wie ein Schmetterling, düngen wie ein Kuhanus. Gibt's von mir den Daumen nach oben. Jetzt fahren wir da einmal sauber durch, schauen wir mal. Ja, das funktioniert nicht. Hab schon gesehen, funktioniert nicht. So, der Dieselhirsch hat den Server verlassen. Wer jetzt nicht rein möchte, der kommt rein. Der Flo, wer kauft den Ferguson? Hirsch, servus. Ja, das ist unklar. Und jetzt, oh, da ist sofort wieder jemand da. Killer, vergelt's Gott! Allein Watch Dogs 2 ist ja schon geil und bin neugierig, wie sie das 3 machen werden. Ich bin halt so, das sind halt die typischen Spielehersteller und Spielepublisher, die ich normal nicht spiel. Weil's normalerweise geldgeile Wichser sind, auf gut Deutsch gesagt. Der Thomas C. Fix betritt den Server. Habe die Ehre. So. Wo haben wir? Ja, ich weiß jetzt auch nicht so recht, was wir da tun sollen. Da müssen wir warten, bis die nächste Wachstumsstufen kommt, oder wir haben was übersehen. Ganz einfach. Weiß auch nicht, was ich sonst sagen soll. Was tun wir dann? Florian, mach den TomTom zum Farmmanager, dass ich auch was machen kann, Birger. Was? Der ist doch eh Farmmanager, nicht? Oh, ja, stimmt, Farmmanager einstellen. Hab ich nicht gesehen. Verzeihung, Verzeihung, TomTom. So, die anderen zwei müssen übrigens noch am Hof joinen. Mich wundert, dass der Hähnerstall beziehungsweise Zaun kaputt ist. Was? Wo ist der kaputt? Herr Geibifee, macht der Birger einen Bulldog Achterbahn, ist nicht er, sondern der Gustl. Der Gustl kann gar nicht fahren. Oder gar keine Arme. Tja, keine Arme. Kein Bulldog fahren. Entschuldigung, ich hab mich vorher vertan. So. Wo ist doch nicht der Zaun kaputt? Da ist ja gar kein Zaun kaputt. Da ist ja gar kein Zaun, das habt's mir angelogen. Das habt's mir angelogen. So, die Frage ist jetzt eigentlich, was tun wir jetzt? Die Frage ist eigentlich, was tun wir jetzt? Ich möcht so gern Mähdreschen. Because this is a Mähdrescher! It dresches the Mäh! Was sollen wir jetzt machen? Wir lassen jetzt eine dritte Person zu uns in den Hof rein. Lalalala, Niederbayern, Hof bearbeiten, Passwort gibt's keins, bestätigen. So, wer zu uns in den Hof rein möcht, kann jetzt joinen. Birger, darf keiner noch zu uns auf den Hof, als ich, der Lippi und du? Es darf halt eigentlich ja jeder zu uns in den Hof. Was ist da los? Manu! Ich blink dich mit der Taschenlampe an, bist. Weiß ich nicht. Flo, spring du nicht auf meine Gickerl umeinander, weißt du, dass ich die fangst, dass die 14 Meter überschluckt. Lauter Besoffene. Lauter Besoffene. Was da? Schlaubi, lass du meine Gickerl in Ruhe. Lass du meine Gickerl in Ruhe. Komm mit den Gickerl, was da, kann man die davon tragen. Oh, ich möcht jetzt auch wie ein wütender Birger mit einem Gickerl in der Hand übers Feld laufen. Das war toll. Ja, Thomas C. Fix, ich kann springen. Servus. Im Wachstum. Wie lang dauert denn der Schund? Was kann man da? Die Wiesen nochmal anmähen. Sollen wir die Wiesen nochmal mähen? Ich weiß auch nicht. Ich weiß auch nicht, was für eine Tagesform da heute Stand der Dinge ist. Die beste Tagesform ever. Hey, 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 wieso kann er mit uns am Dings da fahre? Ah, weil er bei uns im Hof is. Ja gut, jetzt sin wieder alle im Hof herin. So. Das war wieder ganz schlau, Birger. So, entweder verlassen jetzt zwo Leit freiwillig den Hof oder ich kick Leit. Ich dät vorschlagen, der Herr Thomas Zifix und der Schlaubi verlassen den Hof, das sin nämlich die zwo Letzten gewesen. Der Herr Lex TV bleibt herin. Ihr habt 30 Sekunden Zeit, ansonsten fang ich 's Kicken an. Und zwar vom Server, haben wir uns verstanden? So. Dim, dim, dim. Bulldog, fahren wir mal sicherheitshalber in die Halle, damit er nicht nass wird. Wird das Zeug eigentlich dreckig? Werden die Fahrzeuge eigentlich dreckig? Weiß ich nicht. Aber ich hab vorher mal so einen Kärcher gesehen, so einen Hochdruckreiniger. Wär schon lustig, werden die dreckig, sieht man da irgendwas? Nein, also bis jetzt noch nicht. Wir haben aber auch noch nicht viel da. Muss man auch dazu sagen. Der TomTom. Gut umeinander. So, brave Leit gehen freiwillig außer. So mag ich das. Passwort. Bestätigen, jawohl. Herr Lex TV, Herr Lex TV, willkommen im Team. Es regnet ja. Ja, es stimmt, es regnet. Aber einen Mähdrescher können wir da schon mal positionieren. Wir machen das später übrigens, wenn das fertig erntereif ist, wie die Pros. Und zwar, ich fahr im Mähdrescher, der TomTom fährt links neben mir mit dem Hänger her, dann filmen wir das da gleich rein. Und der Lex TV fährt mit der Balmpressmaschine hinten noch gleich und macht hier die fetten Balmer draus. Kriegen wir das hin? Ich glaube ja. Also ich würd sagen, ja, das kriegen wir hin. Die Frage ist jetzt, was tun wir bis dahin? Erst einmal an unsere Wodka-Halbe zuzeln. Das ist einmal das Erste. Dann an der Bib zuzeln. Das ist das Zweite. Dann erst einmal heiser sein. Das ist einmal das Dritte. Wer hat denn die Silage da so eingepackt? Was ist mit der Silage passiert? Na ja, gut, passt. Kann man lassen. Kann man lassen, bin ich schon stört. Die Frage ist, was tun wir? Oh, da wird Rasen gemäht. Der TomTom tut fleißig Rasen mähen. Weißt, was ich tue? Ich tue Ballen draus machen. Ist das was? Ist das was? Wo ist Ballenmaschine? So, jetzt werden wir uns einmal auseinandersetzen mit der Lenktechnik mit Hänger. Ich bin noch nie in meinem Leben Hänger gefahren, ich kann's auch nicht, sag ich auch ganz ehrlich. So wird das nix. Herr Florian, TomTom ist bester Mann am Platz. TomTom ist der beste Mann am Platz, der fleißigste Typ. Fleißigster Typ, TomTom. TomTom hat Ahnung vom Scheiß. TomTom wird einpackelt. TomTom bleibt in Niederbayern. So, jetzt fahren wir da mal so rundum. Ah, nicht mit der Gabel in Ding ein. Ja, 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 ja. Dann fahren wir ein wenig gradaus, damit das nicht so einen Kauderwelsch ergibt. Ne. So. Jetzt müssen wir genau beobachten, was eigentlich passiert, wenn ich da irgendwas tue. Wieso fangt denn der von selber das Lenken an? Das ist doch Bullshit. Das ist doch Bullshit. Na, falsche Richtung. Ah ja, der lenkt natürlich in die entgegengesetzte Richtung. Das ist mir schon klar. Dann machen wir so. Wie der größte Vollidiot. Wie der größte Vollidiot. Das ist gar nicht so einfach, Kinder. So, jetzt fahren wir einfach gradaus rückwärts. Wer den Stier an? Du Kruzifix, du! So. Ja, hab schon verstanden. So, wunderschön eingepackt. Wenn sich da irgendjemand beschwert, hä? Beschwert, dann gibt's aufs Fressbrett. Und zwar mit scheiß Anlauf. Hast mich verstanden? So. Was wollt ihr jetzt tun? Ballen pressen. Lucky! Ich warne dich. Ja, da hat er schon wieder Ballen. Hey, ich brauch überhaupt nichts machen. Der eine mäht den Rasen, der andere macht Ballen pressen. Was soll ich da? Ich steh da und red Scheiße. Profi, schon immer gewesen. Ja? Schmatzen, anschaffen, gescheit daherreden und eigentlich bloß da sitzen, hupen und im Kreis fahren. Der Bini schreibt: Kacke eipackt. Kacke eipackt? Saufst du? Bist du blind oder was? Was ist da, ich sag? Kacke, Kacke geschrieben. So. Oh, weißt, was ich tue? Ballen auf Zeiten fahren. Wer ist da? Hans Mampf? Birger am Steuer, das wird teuer. Stimmt nicht. Stimmt nicht. So, uffie mit em Bollen. Die Frage is, wo ma den hiedern? Der Hänger is voll. Oder geht da mehr uffie auf den Hänger? Wie viel geht denn da auf den Hänger uffie? Kann mir das irgendjemand mal schnell erzählen? Hupen, ganz wichtig. Licht hinten und vorne einschalten und die Warnblinkanlage, damit nix passiert. Mister High Risk. Wegen dir hab ich das Dampfen auch wieder angefangen und das Rauchen aufgehört. Das freut mich so viel für jeden einzelnen von euch, der es durchzieht. Weil es war meine beste Entscheidung meines Lebens. Und die dümmste war, das Rauchen anzufangen. Und das meine ich ernst. Wenn ich irgendjemandem was Gutes tun kann, dann rede ich ihm bitte ein, bitte ein, dass Rauchen die dümmste Scheiße der ganzen Welt ist. So viel, wie ich auflegen kann. Gut, dann probieren wir's. Aber ich kriege das nie so sauber auf wie der Ding. Schau dir mal das an. Das ist ein Wahnsinn. Wie sollten die das so sauber auflegen? Außerdem ist es verkehrt um mich. Oh mei, oh mei, Birger, da fehlt's ja himmelweit. Birger, da fehlt's himmelweit. Weißt du, was ich dir sag? Jetzt fahren wir erst mal den Hänger da weiter vierer, weil sonst komm ich da nicht gescheit hin. Da komm ich nicht gescheit hin. Einlenken. Hintere fahren wir. So. Daher gehst. Daher gehst. Ohne Kuppet. Außergefahren. Jawohl. Jawohl. Phase 1. Hänger sauber hinstellen. Ja, das ist Anfängerlevel. Ja? Anfängerlevel. Und dann legen wir erst mal den Bollen da am Boden runter und nehmen anders, weil das ja wohl ein totaler Witz ist da. So, so. So, den steckt man von vorne ein. Manu, ich hab dich gesehen, du hast ein Fichtenmoped und einen Helm auf, alles richtig gemacht. Jetzt schleich dich und mach einen Baum ab. So, mal kurz einmal still sein, ich muss mich konzentrieren. Muss mich konzentrieren. Ah, der Lexi, wie legt man einen Bollen daneben her? Zuckerl, Zuckerl. Zuckerl! Gut, dass ich bloß eine Viertelstunde brauch wahrscheinlich, bis ich das Ding da aufkrieg. Oh! Geht das so auch? Ja, freilich geht das so auch. Da schau her, da kann man sogar zwei aufspießen. Aber das hab ich vorher schon mal probiert, dann kippt. Hä? Bleibst du da, du Mistmatz? Bleibst du da? Profi. Schon immer gewesen. Einlenken. Aufheben. So. Konzentration, Birger. Konzentration. Langsam anfahren. Lenkt's mir jetzt nicht ab. Hör gleich, Biffi. Eine Ruhe ist jetzt. Mal schauen. Hoch genug. Jawohl. Bissel um. Bissel geradeaus. Bissel so. Schafft mer's? Schafft mer's? Ah, bissel noch. Bissel noch. Und absetzen. Und außer mit der Gabe. Ja, es langt. Also besser geht's nicht. Besser kann ich's nicht. Entschuldigung, besser kann ich's nicht. Muss gangen für den Niederbayernhof. Holen wir uns gleich noch den zweiten. Holen wir uns gleich noch den zweiten. Da gehst her, du Matz. Jawohl. So, und den heben wir vorne auf. Tom, Tom, schimpf nicht über meine Stapel. Oh, da der Spanngurt um mich. Jetzt haben wir einen Spanngurt um mich, damit nichts passiert. So. Kriegen wir hin. Kriegen wir hin. Konzentration, Kinder. Konzentration. Ja, einlenken, geradeaus hinfahren. Geradeaus hinfahren. Was wirst denn jetzt du tun? Lass du meine Silagen da so um, wie es ist. Die ist gut so. Du musst einmal kurz auf der Zunge zergehen lassen, was wir mir da deren. Wir fahren mit Bulldog zu dritt und deren mir Silagebollen auf den Hänger auf. Seit einer halben Stunde. Aber sonst ist alles ganz cool. So, jetzt müssen wir das ein bissel anders machen. Da müssen wir ein bissel schräg hinfahren. Müssen wir ein bissel schräg hinfahren, weil der Birger ist allgemein zu dumm, dass er die Silagebollen grad nimmt. Dann, ja, da unten, dann fahren wir halt, weißt du, fahren wir halt einfach schief hin, ist doch wurscht. Ist doch wurscht. So, auf mit dem Schund. Auf mit dem Schund. Oh, ein bissel zurück aus. Na, bleib unten! Nein! Silage, wie kannst du nur? Ich kann doch das nicht. Der TomTom braucht wahrscheinlich 4 Sekunden, bis er's oben hat. Kinder, ich üb noch. Lass mich in Ruhe. So, den kippen wir jetzt erst einmal um. So, wunderschön. Wunderschön, Kinder. Wer hat da wieder mit Geld geschmissen? Ich weiß nicht. Vergelt's Gott. Moment. Na, nicht so viel lenken. Tu halt nicht so viel lenken. So. Perfekt. Perfekt in Deckung. Jetzt mir auf. Und lenken wir ein wenig ein. Ja, die haben nur Profis am Start. Schon immer. Möcht nix anders heern. Hashtag professioneller Shit, Alter. Na, Digga. Professional Shit, Digga. Alter, wie hast denn du die so sauber da aufgekriegt? Is ja unmöglich. Unmöglich, sag ich dir. Oh, stimmt, net Bulldog, sondern Bulldog! Prost, Kinder, auf euch. So, wenn ma jetzt aber genau hinschauen, dann bin ich mit dem einer Silageballen da nicht zufrieden. Den kann ich nicht so stehen lassen. Den kann ich nicht so stehen lassen. Geht der runner, wenn der Spangurt da oben ist? Das werden wir ausprobieren. Eine ins Viech. Oh, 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 what? Okay, der geht net runner, wenn der Spangurt dran ist. Der geht net runner, wenn der Spangurt dran ist. Da müssen wir den Spangurt kurz entfernen. Wie geht das? Wie geht denn das? Spangurt anbringen. Spangurt weg. Moment. TomTom, ich regel den Shit. Müssen wir ein bissel natter anscrollen, damit man da sieht, was da überhaupt passiert. Wer ist da schon wieder? Passt schon. Du musst mal schauen. Deine Sachen nutzen auch ab und brauchen einen Sprit. Ah! Die bayerische Antwort auf „Ich mag nicht“. Ah! Okay, weiter! Okay, weiter! So, jetzt probieren wir das einmal von da her rin. Oh, das ist geil. Das ist geil. Das ist geil. Jetzt war ein Lenkrad doch wieder geil. Ich hab gesehen, es gibt von Logitech so ein Teil mit so einer Kuh und so weiter, aber das kostet 300 Euro. Das ist mir ein bissel zu viel. TomTom, let me handle this. So, jetzt fahren wir ein bissel runner. So, oh, na, oh. Das mit dem Lenken ist so schwierig zum Gewohnen. Das ist echt schwierig. Jetzt pass auf. So, gerade, ne, wieso, was lenkt denn das Ding immer für einen Scheiß zusammen? Ah, warte mal. Radstand, Radstand ist gut. So, wieso? Kinder, das funktioniert nicht so, wie ich mir das vorstelle. Das funktioniert nicht so, wie ich mir das vorstelle. Dann machen wir's anders. Dann machen wir's anders. Hauptsache, was ich cool finde, ist, dass der Scheinwischer an ist. Das gefällt mir. Das gefällt mir. Gefällt mir gut. Entschuldigung, ich hätt fast um. Nein, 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 lass aus! Oh Gott, was tu ich denn? Oh Gott, was tu ich denn? Jetzt haben wir zu dritt da dran. Fahr jetzt mit der... TomTom, leg ab! Legt's ab! Legt's ab! Das kriegen wir hin! Das kriegen wir hin! Ich möcht doch bloß den einer da hinten verrücken! Mei, mei. Herr Bierpilz, ist der Birger noch nicht satt? Vater, was, Vater, was, was? Das muss ich, das lese ich. Das lese ich. Bin noch nicht satt, fährt er sich ein Hühnchen platt. Da fahr ich mir ein Hühnchen platt. Vergelt's Gott, Mister Pilz. So, jetzt lasst mir mal luren. Das werden wir doch wohl hinkriegen, dass wir mir den einer scheiß Visageballen da irgendwo... Hab ich jetzt Visage oder Silage gesagt? Ich weiß nicht. Den einer geschissenen Ballen da umtransportieren. So, jetzt lass mich mal. Wieso, ich komm doch da gar nicht hin. Jawohl! So, bissel zurück aus, bissel zurück aus, Kinder. Und runnerlassen. Runnerlassen. Runnerlassen und außerziehen. Das ist wie bei deiner Alten. Kann man den nicht ein bissel weiter reinschieben? Wart, bin noch nicht fertig. Das gefällt mir noch nicht. Gefällt mir noch nicht. Bissel in die Höh. Bissel in die Höh. Bissel weiter viere. Bissel weiter viere. Und, oh, andere Richtung. Und runnerlassen. Runnerlassen. So. Ist das was? Moment, ich werd das begutachten. Jawohl! Hier! Applaus in den Chat für den Lex TV und für den TomTom. Best Team ever. Best Team ever. Was ist eigentlich mit dem restlichen Gras? Haben wir nicht mehr Gras gehabt? Kriegen wir da noch was zusammen? Was ist jetzt passiert? Was war das jetzt für ein Ton? Ich weiß nicht. Wie weit ist der Warz? Wie weit ist der Warz? Wachstum. Uh, da haben wir schon in Stufe 2. Da haben wir in Stufe 2. Sollen wir mir Stufe 2 oder Stufe 3? Sollen wir, ab in den Chat, Stufe 2. Sollen wir gleich abmachen? Es regnet ja noch, oder? Einfach, hört's das Regen auf. Kinder, ich mach mal einen Surfer schneller. Ne? Machen wir auf 30 mal. Durchsage an alle, der Surfer ist jetzt auf 30. Geschwindigkeit 30. Achtung, Achtung, Klein Birger will aus dem Bällebad abgeholt werden. Bällebad, Birger im Bällebad. Es soll jetzt aufhören zum Duschen. Was ist denn das für eine Scheiße? Petrus, Ruhes! Tja, was hammer sonst noch zum Tor? Was hammer sonst noch zum Tor? 2, 3, 2, 3, 2, 2, 2. Also gut, wenns das Duschen aufhört, fangen wir mit dem an. So schaut's nämlich aus. Wie schaut's da aus? Gedüngt, 100 %. Erntereif, jawohl. Also unsere zwei Felder machen Fortschritte. Ja, Kinder, macht Fortschritte. Was wir jetzt noch tun könnten, is en Kuhstall herzaubern. Das, glaub ich, machen wir beim nächsten Mal. Beim nächsten Mal holen wir uns ein paar Babykühe. Ja? Ich möcht heut erst einmal hinkriegen, dass wir unsere verdammten Gickerl mal zusammenkriegen. Wie schaut's denn bei denen überhaupt aus? Wie geht's denn denen so? Sauberkeit 100. Weizengerste nur, die fehlt nicht, die sterben nicht. Seh ich das richtig? Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Jetzt, wenn's einmal zum Duschen aufhören tät. Wie kann man machen, dass es zum Duschen aufhört? Ich versteh's nicht. Ich versteh's nicht. 30 Leut würden sich die Leut mehr wünschen. Was? Herr Smurf, ich weiß nicht, was du damit sagen willst. Ich weiß es auch nicht. Soll ich dir was sagen? Pinkelpause. Du hast jetzt... Herr Pfanzelt, ich warne dich. Hau dir gerade unten, Mr. Pandaria. Was? Mr. Pandaria? Was? Zu viel Spaß beim Pullover. Hab widder grad a Runden wie Mist of Pandaria zocken, ZVI Spaß beim Bulldog fahren. Aber was hat das mit Mists of Pandaria zu tun? Herr Pfanzelt, vergelt's Gott! Und welcome back! Lang nicht mehr gesehen. Herr Wolpertinger, Hunterl kannst du ja vielleicht, oh, Scheiße, den haben wir voll vergessen, Herr Wolpertinger, guter Mann. Machen wir gleich, wenn wir fertig sind. Machen wir gleich, wenn wir fertig sind. Freunde der Sonne, wie die letzten 2 Jahre, muss ich ganz ehrlich sagen, ich hab nicht damit gerechnet, dass der Landwirtschaftssimulator erstens so viel Spaß macht, zweitens, dass wir jemals wirklich eine Multiplayer-Session und eine Community-Session machen, die so gut, nix Spendenpause. Es war doch heut eh schon wieder sauber zwei, ich hab geil, wie viel vergelt's Gott. Die so gut hinhaut, ohne dass sich jeder aufführt wie der letzte Vollidiot. Super geil. Dann, dass das so viel, ich hab gemeint, ich hab das als Witz empfunden, ja, und auf einmal han wieder über 1000 Leut im Stream. Letztes Mal 1700, vorher waren's, glaub ich, mal kurz 1200, 1300, am Montag, letzten Mittwoch waren's auch 1500, völliger Irrsinn. Herzlichen Dank, freut mich narrisch, wenn's euch gefällt, lasst ein Like da. Kurze Ansage noch, weil ich immer und immer wieder dieselbe Frage krieg. Werden die Videos aufgeladen? Ja, die Videos und Livestreams stehen bloß auf nicht gelistet. Das heißt, wenn du in der Suche auf YouTube eingibst, Birger Landwirtschaftssimulator, dann findest du nix außer den einen Stream, den ich live geschaltet hab, und alle anderen auch nicht. Machst du Folgendes, gehst du in meinen Kanal, scrollst ein bissel nach unten, da han Playlists ohne Ende drin mit alle vergangenen Streams und überhaupt und sowieso. Sebi LS, vergelt's Gott für den Euro. Wo haben wir? Weil Bulldog fahren einfach geil ist, schreibt die Frau Sieber. In echt kann ich's nicht beurteilen, ich kann's mir vorstellen. Ich hab nicht damit gerechnet, dass das Spiel so viel Spaß macht. Ich sag's euch, wie es ist. Ich sag's euch, wie es ist, das hab ich nicht kommen sehen. Hab ich nicht kommen sehen. Allein ist, also wenn du das Spiel allein spielst, ist fragwürdig. Im Multiplayer mit drei, vier, fünf Kumpels miteinander, glaube ich, kann ich mir vorstellen, dass das richtig Spaß macht. Herr Chiller, du kannst dir Futter für die Gackerl, Schweine, Kühe beim Store kaufen. Die Viecher sterben nämlich schon, wenn's nicht fütterst. Ah! Ah! Okay, aber ich glaub, wir haben nimmer lang bis zum Weizen, bis zur Gersten und bis was weiß ich, dann können wir's futtern. Das überlebst schon, dann kaufen wir uns nei. Kaufen wir uns nei. Ja gut, nein, kaufen wir uns nei. Kaufen wir uns nicht nei. So, nochmal, wenn's euch gefallen hat, drückt ein Like nach oben, wir spielen jetzt weiter. Haben wir noch über eine halbe Stunde. Haben wir noch einiges zu regeln, Kinder. Vergessen, was ist denn das? Jetzt, schaut aus, als ob ich... Nur Volldeppen am Start. Nur Volldeppen. Ja, Ruhe jetzt, Ruhe jetzt, schleicht mit dem Fichtenmoped. Ein sauberes Stil, ein sauberes Stil, so lobe ich mir das. So, und jetzt geht's irgendwo noch an Baum abholzen. Abflug. So, wo sind wir? Ich blink gleich um. Wo ist der TomTom? Was schreibt der TomTom? Hoppala, der Lolmops. Ja, ich lad nur ein wenig auf und dann zeig ich's em Birger. Der Herr Lolmops. Hey, ich kenn euren Korn da hinten schon, wo sich das ganze Zeug aufstapelt. Das hab ich letztes Mal schon gesehen. Pinguin! Kein Scherz, scheiße, das hab ich jetzt nicht lesen können. Warum hab ich das nicht lesen können? Das ärgert mich jetzt ein wenig. Das ärgert mich jetzt. Kein Scherz, jetzt hab ich grad meine Alte gevögelt, jetzt schau ich. Screen or it didn't happen. Vergelt's Gott, Alter. So, ich hätt gern, dass das Ringn aufhört. Kinder, ich hab jetzt die Schnauze voll, mir stellen jetzt auf 120. Ja? Speichert ma mal, speichern. Und dann jetzt ring einmal. Hör mal das Ringn auf jetzt. Was ist los mit dir wieder? Wetter! Arschloch! Schloch! TomTom! Was willst du mir sagen? Birger macht die Zeit halt auf 120. Bin schon dabei. Schon passiert. Schon passiert. Jetzt warten ma, bis das Duschen aufhört. Ah, wird schon lichter. Wird schon lichter, schau hi. Hat aufgehört! Stellen ma wieder zurück. Schnell. Stellen ma wieder auf fünf mal. Wie schauen unsere Felder aus? Na, sind immer noch nicht fertig. Weiß auch nicht. Nachhaltigkeitsbirger kauft einfach neu. Hashtag no Bio. Geschissen auf Bio. Geschissen auf Bio. Kost bloß mehr und ist genau dasselbe. Birkhofer geht's wieder in die zwei Schwitzerli Franken. Ist genau dasselbe. Das Einzige, was Unterschied beim Biofutter ist, dass in einer braunen Schachtel drin ist und ein paar liebe Viecher vorn um. In grüner Schrift steht meistens Bio drauf. Das ist Bio, das ist alles. So. Ich darf jetzt vor. Wer fährt da? Ich mag ja. Hallo! Langsam! Hier, Mister Mähdrescher, ich mach Mähdreschen. Das ist ein Mähdrescher, ich dresch's Mäh. Ich schlag jetzt Folgendes vor. TomTom, entweder einer von euch zwei fahrt jetzt da sofort mit der Ballenpressmaschine hinten hin und einer fahrt mit dem Anhänger daneben her und sammelt den Scheiß ein. Ist es ein Deal? Ich würd sagen, ja, das kriegen wir hin. Das kriegen wir hin. Da sitzt ja gar keiner drin, wer ist denn da damit gefahren? Wer ist denn da damit gefahren? Also das Licht einschalten, das ist 9 auf die Nacht, Kinder. Kann man da hinten einschalten? Na, seitlich, da kann man seitlich einschalten, schau hi. Das ist geil, das ist geil. Na, das ist geil. Jetzt fahren wir ein bissel zurück. Da kommt der TomTom, kommt hinten rein. Und wo ist der Dritte? Wir brauchen einen dritten Mann. Da muss er das einsammeln. Haben wir schon wieder allein. Nein, der Lex. Herr Lex TV, wir brauchen die mit dem Anhänger neben mir. Los geht's, bevor ich voll bin. Ha, bevor ich voll bin. Hashtag einidüdeln, ab in den Chat. Herr Mehrbegafe, Birger ist das. Ich bin das neue Bio. So, wir schalten den Scheiß ein, Drescher anschalten und los geht's. Abgeholzt wird. Was kommt denn da? Soll da nicht hinten was rauskommen? Ah ja, jetzt. Okay, passt schon. Passt schon, passt schon, passt schon. So, haben wir fertig. Da müssen wir umdrehen. Müssen wir umdrehen. TomTom, ich streng mich an, dass ich's so gut mach, wie's geht. Das is ein Mähdrescher! It drescht's Mäh! Moment, ich muss neu justieren. Geht schon, geht schon, schafft ma, kriegen ma hin. Eine ins Viech. Ich darf so gern mein Rohr ausfahren. Weißt du, ja, Gratulation, Ihre Auftritte hier scheinen unsere Bevölkerung zur Fruchtbarkeit zu. Es ist nur dann ein richtiger Birger-Stream, wenn du vorher, währenddessen oder mindestens nachher dei Alte zusammengehauen hast. So. Oh, ich hab ein Stück auslassen. TomTom, Verzeihung, ich hab ein Stück auslassen. Nudelsuppe schreibt, Rohr kannst auf O ausfahren. O. O-schleudern darf vielleicht helfen. Wer immer grad reikommt, welcome to the server. Das nervt ein wenig. Da muss ich ganz ehrlich sagen, das nervt ein wenig. Weil schon wieder so viele Fragen kommen, kann man mittun, kann man mittun, kann man mittun? Ja, kann man. Das Passwort für den Server gibt's aber nur bei mir im Discord-Server. Und wer einerkommt, kommt einer. Wer nicht, der nicht. Das Passwort kann ich jetzt, oh, Moment, weiter geht's. Rundumlicht eingeschaltet. Oh, da steht der Anhänger mit dem, wer ist denn jetzt eigentlich gekommen und gegangen? Der Lex TV ist immer noch, was tut denn der Lex TV eigentlich? Herr Lex TV, kommst du jetzt einmal mit dem Hänger? Ich muss halt meinen Warz einladen. Ich muss halt einmal einwarzen. Ausgeschaltet, in T gefahren, können wir besser manövrieren. Bessere Manövrierbarkeit. So, jetzt machen wir das einmal so. Machen wir das einmal so. Ja, so. Was tut denn der Lex TV? Der pflügt gleich hinten rein. Gut, guter Mann. Herr Lex TV denkt selbstständig nach, das ist wahrscheinlich. Was ist? LOL Mops! Nicht schlecht, nicht schlecht. Muss man mal loben. Schaut euch die Stapelarbeit vom LOL Mops an. Gute Arbeit, da gibt's von mir Props. Wer immer grad mit dem Geld geworfen hat, vergeht's gut. Moment, ich muss dreschen. Ja, ja, ich arbeite dran. Und eine dreschen ins Viech. Jawohl! So mach ich das. So mach ich das. Also wenn unser Warz quasi voll is, dann fahre mer zum Hänger hin und dann lade mer's ei. Was mer dann ansäen, fragt der Alex TV. Was schlagt's denn vor? Keine Ahnung. Was soll mer anbauen? Meiner Hautfarbe entsprechend ein wenig Baamwoll. Hashtag hat er nicht gesagt, ab in den Chat. Oder Rassistenwichser, kannst du eischreiben, is mir wurscht. Oh Gott. Es is eine, kurz, dauert nimmer lang, dann is der Kanal gelöscht. So, ausschalten, umkehren. Weil zum Umdrehen schalten mer lieber nochmal in die Ansicht. Rüben. Mais. Weil ich bin aa für en Mais. Was sagt ihr zum Mais? Bauen mer en Mais an. Mais is gut. Mais kenn ich aa. Da. Moment. So. Ablassen. Eischalten. Einedreschen. Ablassen, eischalten, einedreschen. Da hab ich schon wieder so viel ausgelassen. Zefix. Ich bin so schlecht in dem Spiel. Ich bin so schlecht in dem Spiel. Aber das hilft uns nix, jeder hat einmal angefangen. Herr Lex TV, haben Sie das vernommen? Wir bauen Mais an. Feinster Mais. Wir machen die ganze Paletten von links nach rechts. Noch en Warz, en Mais. Den kriegen mer hin. Kriegen mer hin. So, einedreschen ins Viech. Einedreschen ins Viech. Mir geht der Korn nicht schneller. Muss doch schneller gehen, das gibt's ja nicht. Herr Bayer, sehr geehrter Herr Birger, Grüße vom Ossi. Sehr geehrter Herr Birger, Grüße vom Ossi. Du bist nur dann ein Preiß oder ein Ossi, wennst di aufführst wie ein Ossi. Von daher, Herr Bayer, passt aa nicht ganz zusammen, der Name. Vergelt's Gott. Moment. So, um übers Feld. Also zwei Spuren und mir haben halbert voll. Oder war das jetzt die dritte Spur? Ich weiß nicht mehr. Das war, glaub ich, war die dritte. Das mein ich, war die dritte. Wir müssen da so fahren, weil ich so nicht sehe, was ich da abholze und was nicht. Hey, Herr Jodl! Da geht was hoch. Kann man Hopfen anbauen? Gibt's en Hopfen? Falls es Hopfen gibt, Herr Lex TV, bauen wir selbstverständlich en Hopfen an. Warum sagt mir das keiner, dass es en Hopfen gibt? Natürlich bauen wir en Hopfen an. So, wenn du Bier brauen kannst, das wär das Allergeilste. Der Bierbrausimulator 2019. Ich tät Leit töten dafür. Ich tät Menschen dafür töten. So, schöne Spur haben wir gemacht. Ausgeschalt, in Tee damit. Eingelenkt. Ein wenig rückwärts. Ein wenig vorwärts. Währenddessen fahren wir schon einmal wieder runter und schalten wir ein. Jawohl, das kriegen wir mir da hin. Das kriegen wir mir da hin. Und eine ins Viech. Eine ins Viech. Aber jetzt sagt, der Lex TV ist auch schon wieder fleißig und haut die Bohnen auf die Seiten. Das ist gut. Was wird da geschrieben? Ich lad nur ein wenig auf, Birger, Hopfen gibt's nicht und für Mais brauchen wir nur eine andere Maschine. Können wir uns die nicht leisten? 155.000 haben wir noch. Wenn wir das Zeug da verkaufen, kriegen wir auch ein wenig was. Florian, Birger, der alte, fette, rassistische und langsame, geldgeile Wichser. Langsam, too much Adjektive vor mir. Der alte, langsame, fette, Rassisten, geldgeile Wichser sitzt da und fährt mit dem Mähdrescher im Kreis umeinander. Geil. Und 1000 Leute schauen ihm dabei zu. Über 1000. Oh, Entschuldigung, hab nicht ausgeschaltet und das nicht sauber gemacht. Gell, so nicht. Birger, so nicht. Birger, so nicht. Aber einschalten, einlenken, Gas geben. Oh, da haben wir was stehen lassen. Verzeihung, Verzeihung. Ja, mei, so schaut das Feld halt aus, wenn der Birger lenkt. Ist ja wurscht. Noch ein bissel links, ein bissel links. Fahren wir ein bissel nach links, da Frale. So, ich sag's, wie es ist, wir haben gut dabei. Wir haben gut dabei. Da gibt es gar nichts. Und weil ich eine faule Sau bin, druck ich jetzt auf H und lass den Helfer machen. Faulsack gehört noch davor hin. Der Birger, der fette, langsame, z alte, faule Wichser, Rassisten, geldgeiler Rassistenwichser. So, was tut denn er wieder? Der sauft, der Helfer. Es kommt davon. Es kommt davon, wenn's dann... Geh weg. Helfer, schau, dass du schleichst. Mach ich selber, mach ich selber. Geh weg. Geh auf die Seiten. So nicht. So nicht. Ablassen, einschalten, einedreschen ins Viech. Los geht's! Ja, hängen geblieben. Herr Killer, Herr Birger, hast du schon mal ein Punti probiert? Falls du nicht weißt, ich bin aus Österreich. Ich merk allein an deiner Schreib... Oh shit. Shit, ich hab a bissel daneben droschen. Entschuldigung, TomTom. Ich merk an eier Schreibweise sehr schnell, dass ihr Eesterreicher seidz. Eigentlich fast immer. Das merk ich am „warst“. Weißt, falls net weißt, wo ich bin. Weißt, ich merk, und ihr schreibt's halt aa so, deswegen is es gut. Hashtag Lieblingsnachbarn, ab in den Chat. Eesterreich, han lauter gute Leit. Was is denn jetzt? Ach, ich bin voll. Ja, Stefan D., zu viel. Und du weißt das. Dankeschön. Birger, bester Dreschergott links und rechts vom Hocker. Bester Dreschergott links und rechts vom Hocker, weil. Hashtag Dreschergott! Oh shit. Entschuldigung, ich hab Silagen über den Haufen gefahren. Warum, wer legt denn da Silagen her? Die gehört da net her, Kinder, das wisst's. Die gehört da net her. Sicherheit am Arbeitsplatz geht vor. Stefan D., vergelt's Gott für deine 50 Euro und vielen Dank auch an alle anderen. Es is heit schon wieder sauber 2. Sauber 2 is schon wieder. Seid's mir zu krass. So, wir müssen jetzt unser Rohr ausfahren. Rohr ausfahren. Dani! Oh, oh, ich hab daneben gesteuert. Daniel, Daniel. Danke dir, danke dir für den Beitritt in den Vollbier-Squad. Bester Squad. Okay. Ab in den Chat, habe Tritt, Mister Daniel, und herzlichen Dank dir. Übrigens an alle, währenddessen wir das da den Wohnzimmer sauber abfüllen, an alle Mitglieder, es gibt bei mir auf dem Discord, könnt ihr einen YouTube-Account verbinden und dann gibt's hier extra Ränge. Möcht ich nur bloß einmal gesagt haben, weil das, glaub ich, hab ich noch nie gesagt oder ganz selten. Birko, Lieblingsnachbarn, hey, ich fühl mich gemobbt. Lieblingsnachbarteli. Ist das in Ordnung? Ist das in Ordnung? Hashtag Lieblingsnachbarteli, ab in den Chat. So, unser Rohr dun wir wieder einfahren. Haben wir einen Wort sauber abgeliefert? Wie viel geht denn in den Hänger ein? 12.000 oder irgend so ein Scheiß war das, oder? 8.000, ich weiß nicht mehr. Ich weiß nicht mehr. Weiß ich nicht mehr. So, weiter droschen wird. Albert, man kann Bier herstellen mit Hopfen, aber nicht auf dieser Map. Auf Modhoster gibt es eine Map zum Downloaden. Ja, ich glaub, dass das Spiel ziemlich eskalieren kann mit der ganzen Modderei. So weit war ich noch nicht, so weit hab ich mich noch nicht damit auseinandergesetzt. Ich bin eigentlich ziemlich froh, dass ich, wie soll ich sagen, mit der Vanilla-Version erst einmal zurechtkomm. Und das werden wir auch auskosten. Ja? Also bis zur Sommerpause werden wir schon noch zwei, drei Mal ein Landespeicher. Herr Viola! Herr Viola, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Bester Squad. Ja, das ist der Squad der Profis. Ja, hier nix, scheiß auf Mischgetränke, scheiß auf Goaßmoss, scheiß auf den ganzen Scheißdreck. Oh, hat er nicht gesagt. Scheiß auf Goaßmoss, ja. Saufst du bloß ein Goaßmoss, weil's der Ganze nicht schaffst. Da hab ich mir angefangen, ein Lied zum Schreiben. Geht so. Hab's vergessen. Drescht ma lieber. Aber wart, ich überleg dabei. Oida Radler, schlechter Goaßmoss, dass ich net lach. Saufst du bloß ein Goaßmoss, weil's der Ganze net schaffst. Is ein gutes Lied, war ein guter Refrain gewesen. Sagt es, wie's is. Wer Bock auf das Lied hat, dass ich's fertig schreib, ab in den Chat. So, hab sauber einedroschen. Oh, was ich mir noch angewöhnen muss, hab ich einen Fehler gemacht. Also, das macht der Helfer, macht er besser wie ich. Man muss kurz, bevor man hinten außifahrt, nochmal zurück ausfahren, damit man den Scheiß dann nicht bis außistraht. TomTom, tut mir leid, ich versuch mich zum Verbessern. Ich versuch mich zum Verbessern, ich geb mir wirklich Mühe. Ich bin aber auch ein bissel abgelenkt, muss ich auch sagen. Probieren wir jetzt bei der anderen Spur. So, eine ins Viech und los geht's. Und los geht's, um auf die andere Seite. Um auf die andere Seite. Geht schon. Kriegen wir hin. Kriegen wir hin. Radler, besser Goaßmoss, Oida, dass ich net lach. Saufst du bloß ein Goaßmoss, weil's der Ganze net schaffst. Steff, falls du zuschaust. Wir saufen am Wochenende und dann schreiben wir ein Lied, hab ich gehört. Steff ist ein Kumpel von mir, mit dem ich früher schon Musik gemacht hab, er weiß, was ich mein. So, jetzt Obacht! Jetzt fahren wir zurück aus. Streihen wir das da so. Streihen wir, streihen wir, streihen wir. Jawohl! Like a Boss, Alter, like a Boss! Und T ausschalten, einkehren, umdrehen. Ah, schau hin, wie wir's kennen. Jungens, wenn wir's mir nicht drauf haben. Florian, wer zahlt, schafft da? Birger macht das. Soll ich mal? Sollt ich wahrscheinlich mache, oder? Ja. Ja. Das Lied des Vollbier-Squads. Müssen wir mache. Ich hör eich schon trapsen. Ich hör eich schon trapsen. So sagt der Chef immer zu mir. Ja, ja, ich hör dich schon trapsen. Wenn ich so komm, so kurz vorm Urlaub, weißt du, so drei, vier Tage vorm Urlaub, da ist bei mir so, ich möchte halt immer alles fertig haben vorm Urlaub. Ja, passt schon, der Birger und der Goaßmaß Blues. Das wird was, das wird super, Alter. Ich werd bloß wahrscheinlich nimmer zusammenkriegen, dass ich's selber spiel und gleichzeitig sing. Das werd ich nimmer hinkriegen. Aber singen krieg ich hin. Ja, mit einer verrauchten Vollbierstimme. Das wird super, das wird super. So, Konzentration, bissel rückwärts fahren. Verstreuen wir das hinten aussi. Jawohl, haben wir geschafft. In T ausschalten, umkehren. Umkehren, Kinder. Ich weiß was, 9:45. Wir haben Zeit. Kinder, wir haben Zeit. Kinder, wir haben die Zeit. So, umdreht gehört, ablassen, einedroschen ins Viech. Jawohl! Ich hätt so gern, dass neben mir jemand mit dem Hänger fährt, wo ich das gleich einlad. Das wär so cool. Das wär so cool. Aber ich seh schon, der Lex TV, der ist der, wo ist der Lex TV überhaupt hin? Lex TV, wo bist du? Oh, ich bin ein bissel schief gefahren. I'm sorry. I'm sorry. Ich glaub, der Lex TV, der regelt das mit die Strohballen. Bin mir nicht sicher. Ah ja, da hinten fährt er umeinander. Seh ihn schon. Seh ihn schon. Alle sind wir fleißig. Alle sind wir fleißig wie Sau. Oh, Mr. Sam Crow, Bassline. Da bin ich dafür. Kannst du aufnehmen? Also ich kann nicht aufnehmen, das wird ziemlich bullshittig. Dann brauch ich noch jemanden für ein Schlagzeug, der Herr Kulzer, wenn er da wär. Ein leichtes Schlagzeug. Oh, da ist er, da ist er. Pass auf. Jetzt pass auf. Na, wart, positionieren wir uns in der nächsten Line. Nächste Linie, nächste Linie. In der nächsten Line positionieren wir uns, Herr Lex TV. Ich muss umdrehen. Moment, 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 Moment. Ablassen, gleich wieder einschalten. Naja, das müssen wir eigentlich später machen. Herr Lex TV, jetzt, wenn wir uns in Position gebracht haben, aber du hast die fetten Reifen dran, du machst das Feld kaputt. Du machst das Feld kaputt! Wahrscheinlich drescht man deswegen andersrum. Wer das auch immer grad war, ich hab grad nicht aufgepasst, Verzeihung, vergelt's Gott. Herr Siegel, 2 Mark 50, das ist ein Mähdrescher. Er drescht's Mäh! Merci dir. Mir hängt übrigens da eine lustige Locke runter, hab ich grad gesehen. Ja, die behindert mich ein bissel in meinem Sichtfeld. So geht das nämlich nicht. Wenn wir da nämlich herinsitzen und umeinander dreschen und hupen. Die Hupen ist so leise, oder? Wieder. TomTom. Ja, Lex TV. Ah ja, das geht bloß von der anderen Seite. Ich hab's schon verstanden, Herr Lex TV. Sie bringen sich schon in Position, ich sag's, ich hab's nur mit Profis zu tun. Profis seit Anfang an. Nee, ich glaub's nicht, was ich da tue. Ich sitz da und mäh ein Feld ab und hab Spaß dabei. Das ist seltsam. Das ist irgendwie seltsam. Irgendwie schon. So, hinten ausladen. Ah, so, hier hinten aus mit dem Schund. Jawohl, ja. Dann aufheben, laufen lassen, kostet bloß ein Benzin. Das ist nix. Dann drehen wir um. Ein bissel einen engen Wendekreis, der war toll. So, jetzt, Herr Lex TV. Fangen wir an. Rohr ausgefahren. Oh shit, ich bin ein bissel falsch eingefahren. Moment. Moment, Moment, Moment. So. Ja, jetzt kommt das absolute Pro-Level, Alter. Jetzt geht's ganz anders. Gib dir den. Gib dir den. Gib dir den. Jawohl! Und der TomTom hinten rein und sammeln den Scheiße. Wieso hab ich da jetzt, bist du ausgestrahlt? Das hab ich nicht gesehen. TomTom, tut mir leid, mein Fehler. Ja, man kann nicht alles haben im Leben, aber das meiste. Das meiste holen wir uns. So. Schau dir das an. Like a boss. TomTom! TomTom, nicht einschlafen da hinten! Schau dir das an. Schau dir dieses professionelle Level an. Holy shit, sind wir brutal. Oh, ich hab daneben gestrahlt. Entschuldigung, ich hab daneben gestrahlt. So, weiter, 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 ein bissel weiter, weiter, weiter. Jawohl! Jawohl! So, du bringst dich auf der anderen Seite wieder in Position. Ich hab wieder vergessen, dass wir hinten ausgestrahlt haben. Egal. So. Was der Lex TV dabei einmal machen kann, ist, dass er Kickerl futtert. Das war einmal nicht schlecht. So, hier, Rohr wieder einfahren, absenken, Drescher anschalten. Weiter geht's. Weiter geht's. Andere Seite. Umdreht, durchdroschen. Durchdroschen. Ne? Like a boss, Alter. Ich bin Pro-Gamer. Pro-Gamer mit em Pro-Aiming. Headshot in Anhänger ei. Das is das beste Spiel ever. Ich sag's eich, wie's is. Wenn ich's net besser wissen dät, dät ich sagen, mir machen nie wieder was anderes wie das. Nein, das tut mir für alle anderen leid, aber das ist einfach keine Ahnung. Und ja, ich hab's auch abgesägt. Ich habe es auch abgesägt. Und zwar wie die Hölle hab ich's abgesägt. Und es is lustig. Aber ich geb eich en Tipp, spielt's es mit Freind. TomTom, net hupen! Die stellst di doch bloß sauber hin! Immer nur am Beschweren. Die Jugend von heit, alle bloß am Beschweren. Nix, nix kann ma einer recht machen. Nix. So. Eine ins Drescherviech. Hammer's gleich, das Veedel. Hammer's gleich, das Veedel. Ich sag's eich aber gleich schon, das große Veedel, das kann abmähen, wer mag, ich net. Da bau ich lieber en Kuhstall und kümmer mich um die. Sam Crow, Sam Crow, Wife. Lidl bitte fertig schreiben, der Vollbier-Squad braucht die Hymne. Da hast eigentlich recht. Das hab ich mir eigentlich damals schon gedacht, wie ich damit angefangen hab. Oh, er schiebt mich an! TomTom schiebt mich an! Jawohl! Das is so hochgradig professionell, was mir da machen. Das is so fucking hochgradig professionell. Aber jetzt, wenn ich da, ich mag doch da ausstreuen. Ich mag doch, er schiebt mich an, wart, ich mag fertig streuen. Jawohl, jetzt zurück ausstreuen ein wenig. Okay, passt. Hinterher mit dem Ding. Ein wenig ausholen, ein wenig eikehren. Da kehren wir ein wenig ein. So, vielleicht treffen wir ausnahmsweise einmal. Ja gut, das is ja wurscht, wo wir fahren. Das is ja wurscht, wo wir fahren, dann machen wir's so. So, lala. Ich sag's eich, wie's is, ich fahr doch net mit dem 4 Meter Scheißhausdrescher, fahr ich doch net mit denen in denen 15 Hektar Feld da drin umeinander. Da brauch ich 2 Stunden. Da brauch ich 2 Stunden. Ich hab auf alle Fälle noch eine lustige Idee zum Abschluss des Streams. Das werden wir jetzt machen, wenn wir das Veedel fertig haben. Ja, mal schauen, ob das hinhaut. Bereitet die anderen Teams, Oberbayern und Österreich, bereitet euch schon mal drauf vor, dass ihr euch einen Bulldog herstellt. Oh, Bulldog! Ohne Anhänger, aber mit Frontlader und irgendeiner Spitzen vorn dran. Ja? Sprich, irgendeiner Gabel oder einer Schaufel oder irgendwas. Und sonst nix. Kein Anhänger, kein gar nix. Und dann treffen wir uns. Und zwar, wo, sag ich euch gleich. Und dann werden wir Folgendes ausprobieren, nämlich ein Bulldog Royal. Wir treffen uns an einem Feld, stellen uns am Rand auf, fahren wir alle wie die Vollgasnarrischen auf den Haufen zu und kippen wir die anderen Leute um. Und wer als Letzter steht, hat gewonnen. Und dann, hoppala, Moment, ich muss absetzen, ich muss absetzen. Und wer als Letzter steht, hat gewonnen. Und dann ist der Stream gut. Oh, einen Hund kaufen. Scheiße, du hast recht. Und einen Hund kauft man noch. Wenn wir mit dem Veedel fertig sind, wird der Hund gekauft. Hund. Und dann gibt's hier Bulldog Royal. Der Letzte, der steht, hat gewonnen. So, eine ins Viech. Eine ins Viech. TomTom, fleißig hinter mir. Hupt ein wenig, jawohl. Hey, Gelbifee. Hey, Cowboy, der Gorilla auf der Kokosnuss, unser Hakelbürger nächster. Was, der Ackerspacker. Der Ackerspacker. Das ist aber net nett. So, den Rest schütten wir aus da. Jawohl. So, was haben wir jetzt da zusammengebracht? Haben wir da einiges zusammengebracht? Möchte ich aber hoffen. Fahren wir mal das Rell nochmal aus. Jawohl. Tun wir das Stroh aufzeiten. Stroh aufzeiten, sehr schön. Fahren wir da her. Den Rest in den Hänger ein. Eine in den Hänger. Wunderschön. Mua. Mua. Va bene. Oh, der Hänger voll. Der Hänger ist voll. Der Hänger ist voll, Alter. Soll der voll sein. Ich stell jetzt den Mähdrescher ab. Oh, schön gestapelt. Alex TV, Respekt. Schaut, oh. Hab einen Drescher noch. Verzeihung. Jetzt wird unsere Arbeit. Wer kommt denn da? Schau, die haben den Volldeppen. Schau dir den LOLMOP sein Konstrukt an. Wart, ich bring erst ein Ding in. Net mit hinterheben! Wie sollst denn du den Mähdrescher hinterheben, du Zigeuner? Jetzt bringen wir den Mähdrescher in die Garage. So, sauber einpacken. Wunderschön. So, dann schnappt sich jeder einen Bulldog. Freunde der Sonne, lasset die Bulldog Royal Spiele beginnen. Jeder sitzt jetzt in em Bulldog, macht en Frontlader ani und irgendeine Gabe. Keinen Anhänger, alles andere is wurscht. Und dann, wo trefft ma uns? Auf was für em Feld trefft ma uns? Dann trefft ma uns auf Feld 10. Ja? Und stellen ma uns irgendwo am Rand auf. Da kann sich jeder aufstellen, wo er will. Okay? Macht's euch schon mal auf den Weg. Ich muss dabei noch en Hund kaufen. P. Tierhaltung. Hundshütten. Wo dun ma die Hundshütten hin? Saubere Hundshütten. Kann ma die da irgendwie hin tun? Na. Kann ma die da irgendwie hin tun? Na. Warum kann ich die da net platzieren? Das versteh ich schon wieder net. Das versteh ich schon wieder net. Die Hundshütten kriegt en sauberen Platz. Die Frage is bloß, wo? Kann ma die da irgendwo platzieren? Hey, wo kann ma die hinbauen? Ja, da dun ma her. Ah, schöne Hundshütten, jawohl. So, mir geben ihm en Namen. Was geben mir ihm für en Namen? Erstmal geben mir ihm was zum Essen. Mir können ihm was zum Essen geben. Erfüttern. So, Balli. Hey, da is en Balli. Du kriegst keinen Namen. Und wenn, dann heißt Plötze. Da. So, hier, oh, warte mal. Oh, Objekt werfen. Kann der den Ball holen, möchtst sagen, dann dreh ich aber durch. Was is jetzt da los? Herr TomTom! Ja gut, hab schon verstanden. Fahren ma. Fahren ma. Zack, wo dun ma den Anhänger hin? Wo dun ma den Anhänger hin? Ja, den lassen ma da stehen, is ja wurscht. Is ja wurscht. TomTom! Hinfort! Den Anhänger, den ma sauber da her. Wunderschön. So. Dann brauch ich noch en Frontlader. Wo is der Frontlader? Da is der Frontlader drin. Ich nemm die Schaufel. Ich nemm die Schaufel. Oh, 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 oh. Weil's wurscht is. Wieso kann ich den net ankuppeln? Da, jetzt. So, und dann finden wir uns ein. Freunde der Bulldog Royal Unterhaltung. Wir treffen uns auf Feld 10. Jetzt. Wer nicht mitmacht, ist eine Kackwurst. Oh, ich seh schon, ich seh schon, ich seh schon, was ihr dort jetzt, erst bevor der Heuballen da net sauber oben is, fangen ma net an. Bevor der Heuballen net sauber da oben is, fangen wir nicht an. Lucky, sehr schön. Habe die Ehre. Ich nemm die Schaufel. Ja, wahrscheinlich is die Schaufel der größte Scheiß, aber egal. Bevor der Heuballen da net sauber oben is, fangen wir nicht an. Wunderschön. Herr Lex TV, TomTom. Auf geht's zum Bulldog Royal. Bulldog Royal, Alter! Ab in den Chat, Hashtag Bulldog Royal. Fahren ma zu. Los geht's. Und immer hupen wie die Vollidioten. Sicherheitsanlage ein, Warnblinkanlage ein. Links, rechts blinkt und hier Bauerndisco. Ja. Das kommt davon, wenn ma beide Händ an der Tastatur hat, dann fahrt ma in den Gegenverkehr ein. Gut gemacht. Darf ich mal kurz anmerken, dass dieses Holzkonstrukt da oben. Good job. Ne, weißt du, was für Hashtag mir noch viel besser? TomTom! Lasst doch den TomTom in Ruhe! Ihr könnt doch net da reinfahren, ihr stellt mir den TomTom auf. Wart, ich helf dir. Wart, Herr TomTom, ich helf dir. Moment. Ich komm, ich komm. Oh. Ich komm. Oh, der feine Herr Lex TV. Ich seh schon, mir haben nur mit Leit, zum dort die sauber zu grassern. Wahrscheinlich verlier ich wie Sau, aber egal. Auf zu Feld 10, Kinder. So, folgende Regeln werden festgelegt. Es wird nur in Gegenverkehr eingefahren. Es wird nur in, wo haben wir überhaupt? Wir haben ja total falsch. Nur in Feld 10 wird gekämpft. Hä? Wer am Boden liegt, bleibt am Boden liegen. Aufsteh gilt nicht. Es geht los, wenn ich bis drei gezählt hab und dreimal gehupt hab. Das soll ja jeder hören. Dann fahren wir in das Feld 10 ein, versucht ma die anderen Leute umzuschmeißen. Wer am Schluss übrig bleibt, hat gewonnen und kriegt die Bulldog Royal Krone aufgesetzt. Wer immer das halt sein wird. So, wir positionieren uns. Leute, wie schauen wir aus? Okay, da sind alle da. Ah, ja, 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 hier. Hier Oberbayern-Vater wühlt im Kreis umeinander, so nicht. So nicht, Kinder. So nicht. Ja? So nicht. Ab an den Feldrand. Ich wart. Ich wart ab. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir haben uns hier heute in Feld 10 eingefunden für die erste Ausgabe des Bulldog Royale. Ich wünsche Ihnen eine wunderbare Unterhaltung. Wir beginnen in Kürze, wenn's Oberbayern jemals schafft, zuzuhören. Ah ja, sie haben's geschnallt, ja, ja, Bildschirm. Das ist in Ordnung. Der eine steht noch ein wenig schief, aber das ist in Ordnung. Das ist in Ordnung. So, Freunde des billigen Alkohols, Freunde der billigen niederbayerischen Unterhaltung, ich zähle bis drei, dann geht's los. Ich hoffe, jeder hört mei Hupen. Und zwar bei drei. Eins, zwei, drei! So, einfach Vollgas rein ins Viech. Max, danke. Was, im Umfang, stimmt. Ich seh keinen, wo sind denn alle? Okay, Memo an mich. Los geht's! Ihr dürft schon fahre, ihr hört sie wahrscheinlich schon. Manu! Rein ins Viech! Zefix, der hat einen Feiern. Nein, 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 nein. Nein, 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 Freunde. So nicht. Freunde, so nicht. Ich häng da fest. Nein! Na, da bleiben wir jetzt. Ihr verdammten Zigeuner! Tom, ich hab dich gleich. Nein, mir hat's gleich. Nein! Ich bin raus. Alles klar, ich bin raus. Ich hasse euch alle! Ich hasse euch alle! Ich hasse euch alle! Ich hup euch tot! So, ja, ich werd das Ganze kommentieren. Thomas Zifix, schneid mir ganz kurz. Thomas, ich möcht einen Kampf zwischen einem. Oh, Manu. Manu, der Manu hat's genau benannt. Herr TomTom. Herr TomTom, was tut denn der Lolmops? Lolmops, du saufst doch, du sollst mit Bulldog kommen, nicht zu Fuß. Ja, ja, ist ja wurscht. Oh, da oben haben wir ein Riesengerangel. Riesengerangel. Ich zoom nur ein bissel aus, damit man's besser sieht. Alles klar. Ich bin mir nicht ganz. Hashtag still better than Fortnite. Oh, der Schlaubi ist raus. Schlaubi, du bist raus. Schlaubi, liegen bleiben. Leute, wer liegt, was liegt, das pickt. Wer sich versucht aufzustehen, wird kickt. Oh, leck, ich bin ein schieres Reimemonster. Ich bin ein schieres Reimemonster, manchmal wundert's mich selber. Oh, Lex TV ist raus, Bauernbiffi ist raus. Die ganze Sache entscheidet sich zwischen einem Manu, TomTom Lukas und einem Thomas Zefix. Oh, der TomTom hat's genau benannt gehabt. Lass ich durchgehen, lass ich durchgehen. Weil der TomTom eine wahnsinnig gute Arbeit gemacht hat. Lass ich durchgehen, ja. In der ersten Sekunde sich mit dem Frontlader zu retten, ist vollkommen in Ordnung. Vollkommen legit. Der Manu, glaub ich, bescheißt ein kleines bissel, weil er ein mittelschwerer. Oh, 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 da hat's einen Tag! Knapp, knapp, knapp! Lucky, der Lucky hat's genau benannt, Lucky hat's genau benannt. Lucky ist raus. War der Lucky nicht schon raus? Ich bin mir nicht sicher. Lucky! Thomas, raus! Lucky, raus! TomTom! Ja, das müssen wir, glaub ich, anders machen. Bin mir nicht ganz sicher, wie wir das anders machen sollen, aber jetzt pass auf. Wir ändern mal jetzt einmal schnell das Server-Passwort. Ja, das bringt natürlich ziemlich viel, wenn ich das im Stream mach. Moment. So. Wer liegt, fliegt. Thomas, Bauernbiffi, Schlaubi. Wir müssen anfangen, die Leute zum Kicken. Hilft nicht. Thomas. Bauernbiffi. Scheiße, wer liegt noch? Schlaubi und Lex. Schlaubi. Lex TV. Wer liegt noch? Liegt keiner mehr. So, wer jetzt liegt, fliegt außer. Umschalten, weiter geht's. Die ganze. So, TomTom. Eins, zwei, drei. Oh, wie ist der TomTom, das war's leider. Herr TomTom, das war's leider. Da sind wir leider raus. Der TomTom hat sich gut geschlagen. Hat sich gut geschlagen, aber du bist leider raus. Also, Lucky, das war verfickt knapp, der Tirol TV Play und der Manu. Oh, Österreich, oh, der Lucky kippt vornüber, der Lucky kippt vornüber. Lucky kippt vornüber, ja, den lass ich noch gelten, lass ich noch gelten. Herr Tirol TV Play, Herr Tirol TV Play, du hast hinten was dran hängen, das gilt natürlich nicht. Herr Tirol Play, das gilt natürlich nicht, das tut mir leid, auf Wiedersehen. Ja, das war ganz klar festgelegt, keine Anhänger hinten dran, keine Gewichte, kein gar nichts. War ganz klar gesagt. Zuhören, Kinder. Die ganze Sache entscheidet zwischen dem Lucky und dem Manu. Manu, ich bin mir nicht ganz sicher, aber ich glaub, du hast einen mittelschweren Bulldog, das ist natürlich ein massiver Vorteil, aber da kann man auch nichts dagegen tun. Oh, der Lucky ist raus. Oh, doch nicht. Lass ich zählen, lass ich zählen. Lucky, weiter geht's. Lucky, ein ins Viech. Lass ich zählen. In den ersten Sekunden retten mit dem Frontlader ist vollkommen okay. Ich will hier ein anständiges Bulldog Royale sehen. Weiter geht's. Lucke, eine ins Viech. Manu, mach en fertig. Ich seh schon, der Manu regelt den Shit. Der Manu regelt den Shit. Lucke, heb en aus, heb en aus. Jetzt krieg ich wieder einen Anschiss, weil der Manu jetzt wahrscheinlich dann gleich umkippt und kommt nimmer auf. Der Manu hat keinen Frontlader. Das stimmt, aber das ist ja nur ein massiver Nachteil, wenn du mich fragst. Spannend, spannend. Manu haut einen Rückwärtsgang ein, haut ein wenig einen Rückwärtsgang ein, das ist die sichere Option. Der Lucke fährt wieder Vollgas. Oh! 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 Oh, das war's mit Manu. Das war's mit Manu. Ich weiß schon, jetzt werd er mich wahrscheinlich hassen wie en Teufel, weil eigentlich hätt er fast eigentlich so gut wie gewonnen. Aber es hilft nicht. Freunde des Bulldog Royale. Best game ever, still better than Fortnite. Der Lukas ist unser Gewinner des ersten Bulldog Royale und kriegt die imaginäre Krone aufgesessen. Freunde, ich sag ganz herzlichen Dank. Herr Hartmann, Herr Hartmann, wenn jemand zum Vollbier-Squad-Mitglied wird, wird meiner Hartmann. Okay, es ist 10, ab 10 darf ich das sagen. Ja, selber schuld. Ja, sollen sich eure Eltern damit drum kümmern, dass ihr zu spät noch Fernseh schaut und sonst was jetzt. Ach ja, was soll ich da sagen dazu? Lucke GZ, an derer Stell vielen Dank fürs Mitmachen, wie letztes Mal auch fürs anständig Aufführen. Hat riesengroßen Spaß gemacht. Das Problem jetzt wird so ein bissel, dass beim nächsten Mal da 10 Bulldogs umeinander liegen und wir die erst mal einsammeln dürfen. Das war vielleicht ein bissel dumm, aber gut. Was soll ich sagen? Lucke, Lolmops, Manu, vergelt's Gott, Special Greets an den Lippe, an den TomTom, an den Lex TV, an, Scheiße, wer war noch da, der Tirol Plays, an alle, die mitgemacht haben, war super, super awesome. Wie jedes Mal, aber jetzt ist 10 und man soll bekanntlich. Und man soll bekanntlich aufhören, wenn's am schönsten ist. Mein Greenscreen ist an der Stelle kaputt. Geschissen auf den Greenscreen. Heute haben wir einiges geschafft. Heute haben wir einiges geschafft. Feld abgemäht. Kickerl besorgt. Gefuttert, meine Herren, auch schon. Ein Haufen Silageballen gestapelt. Ein Haufen Stroh haben wir. Das nächste Mal holen wir unser Babykuh. So schaut's aus. Und dann werden wir mal so ein bissel ausdüfteln. Ja, haut jetzt das mit die Kickerl hin, was kann man mit die Oa machen, was kann man noch machen? Werden wir rausfinden und wann? Nächsten Montag um 8. Freunde, vielen herzlichen Dank, wenn's euch gefallen hat, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn's euch nicht gefallen hat, dann lasst einen Daumen nach oben da. Wenn's noch kein Abo nicht da lassen hast, tät mir ein Abo narrisch freuen. Wenn's noch keine Glocke aktiviert hast, tät mir eine Glocke narrisch freuen. Ansonsten herzlichen Dank fürs Zuschauen, herzlichen Dank fürs Weitersagen, herzlichen Dank für alle Donations, was halt schon wieder völlig eskaliert ist. Herzlichen Dank an alle neuen Mitglieder, an alle alten. An die neuen Mitglieder gehört vielleicht noch zum Sagen, joint's bei mir am Discord, ja, da kriegt ihr mit, wenn ich live gehe, und da gibt's einen Rang für die Mitglieder. Gibt Leute, die legen da Wert drauf. Ich selber nicht, aber ich möcht's bloß gesagt haben. Herr Geilbuffet, man soll an der Stelle koppen, wenn's geschmeckt hat. Also immer. Ein ins Maul, ein ins Maul. Dann nochmal als kleine Information meine vergangenen Livestreams, weil mich jede Woche werde ich gefragt. Ja, die gibt's als Video, und zwar alle, die stehen dann bloß auf nicht gelistet, darum findest du die in der Suche nicht. Such einfach nach Birger, geh in meinen Kanal, scroll ein bissel obi, da sind alle vergangenen Livestreams drin, jemals. Da kannst du mittlerweile behindert schauen, weil das Stunden von Videomaterial sind. Das ist einfach unendlich. Jo, ansonsten freut mich, wie jedes Mal, es war mir eine Ehre. Wir spielen am Montag, spielen wir mit ziemlicher Sicherheit nochmal eine Runde Landi, wieder Multiplayer, wird genauso laufen. Abschließen werden wir das wieder mit einem Bulldog Royale. Und jetzt schleicht euch ins Bett. Ich hab Hunger, stell ich grad fest. Ich friss jetzt noch ein wenig. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Geht's ins Bett, habt ein schönes Wochenende, sauft's zu viel. Habe die Ehre. Herr Geilfi, Birger, es war mir wie immer eine Ehre und viel Spaß noch beim Ein ins Viech. Und mit den Worten verabschieden wir uns jetzt. Schleicht euch. Habe die Ehre.